So, grüß euch, Mahlzeit, Vorlesung. Servus, Habedere, Mahlzeit. Was geht bei euch? Also, heut muss ich wieder fertig spielen, ja. Muss ich euch gleich schon sagen. Servus, Marius. Locker bis um 6 muss die Sach vorbei sein. Locker. Also an die Leut, die wo erst a Spiel haben, dürfen heut einmal in Gänge kommen. Die PSN-Karten hab ich schon da, alles easy. Genau, ich hab sogar zu viel gekauft. Weil ich so crazy bin. Der Herr Simon. Der Simons. Gibt's im Shop. Alter, was ist denn das für ein Teil? Walküre. Null, taugt mir überhaupt nicht. Nein, der Andi hat noch nicht gespielt. Wenn er heut nicht spielt, hat er verloren. Ist klar. Ich mein, der hat noch Chancen. Geiler Tanz. Ruf zur Schlacht. War geil. 200. Kaufen wir uns, oder? Allez. Babuse muss noch spielen. Ja, steht eh in der Beschreibung. Sieht man jeden, der wo bloß a Spiel hat. Die Wankers. Der Peter, der Babuse, der Hackfresse, Chivago und Hackfresse. Ja, genau. Opfax Supreme. Weiß ich nicht, ob der schon zwei hat. Mario und Galaxy. Ja, ich muss direkt einmal schauen, wer eigentlich Zweiter und Dritter ist. Das ist halt voll unübersichtlich, gell? Weiß schon. Also der Ding hat Zahndiagramm hat 7 Punkte. Also der Ding hat 10 Punkte. Der ist auf jeden Fall Erster, der Smoker. Zahndiagramm hat 7 Punkte. Wo waren denn die mit 6? Da waren noch zwei mit 6 dabei. Ja, Zahndiagramm ist auf jeden Fall Zweiter. Ah, nein, warte mal. Simon's Cat hat 9 Punkte. Ja, okay, dann ist ja klar. Zahndiagramm Dritter, Simon's Cat Zweiter und Smoker ist Erster. Klar, oder? Servus, Simon. Es zu Ende ist, wenn jetzt die alle gespielt haben, wo noch ein Spiel offen haben. Ich hab jetzt eh grad geschaut, du bist jetzt momentan noch Zweiter. Oder? Simon's Cat. Wo ist er denn? Ja, genau, bist Zweiter. Ja, ich sag einmal so in 5 Stunden oder so. Länger wer ich nicht aushalten. Wer ist der Leon? Leon AD hat 8. Okay. Wo ist der? Leon HD. Seh ich nicht. Wo ist denn der? Leonhard E. Ah ja, der hat, stimmt, der hat 8. Dann is der Zwoater, dann bist du Dritter, Simons Cat. Ja, halt, Schmarrn. Dampf. Dampf meinerseits. Simons Cat hat a 9. Bist du auf jeden Fall Zwoater. Genau, Simon, der Leonhard E hat 8. Auf jeden Fall müssen mer dann sagen, wie es den Scheiß, ja gut, das machen mer dann, wenn mer fertig san. Easy. Ich hab die PSN-Karten hab ich schon gekauft, ich hab jetzt sogar mehrer. Also kann sein, dass der Dritte dann 20 kriegt statt 10. Zeigt mal, wie nice ich bin. Ja, passt, du bist Zwoater und der Ding hat 10. Smoker XS, Smoker X99 hat im ersten Spiel 9 Punkte und im zwoaten einen. Alles cool. Alles cool soweit. Und das nächste wer ich wahrscheinlich Duo machen, wo ich aber net mitspiel. Ich flieg auf Tilted, lass mich umbringen. Und dann spielt ihr Duo gegen Team einfach. Machen mer aber andere Regeln. Also Kill schon ein Punkt, aber wenn mer Erster wird, 4 Punkte, und wenn mer unter die besten 10 kommt, kriegt mer noch mehr einen extra Punkt. Dann werd's interessanter, glaub ich. Ja, schreibe PSN-Nachricht und schick dann Code. Sag mer, ey, ich bin eh mit alle befreundet dann. Versteh das nicht. Ja, ich kann auch Hochdeutsch reden. Ist halt schwierig, ne? Das ist Hardcore Niederbayerisch, sorry. Bis dann, Simon. Servus. Verpiss dich da, ey. Drecksgruppe. Der jetzt hin. Hä, wo is der? Brauch ich noch Waffen. Scheiße. Easy. Jetzt ander. Jetzt wart amal, jetzt holen mer noch das Holz und das Zeug. Kruzifix, die Scheißreifen, die kotzen mir an, du. Das is doch zum Kotzen, oder? Wo is denn der hie? Keiner doch, oder? Na, da gammelt er umeinander, oder? Is er jetzt abgehaut, oder was? Na gut. Wenn er meint, der muss abhauen. Da vorn, also, was? Is er da vorn? Is da grad mit dem Auto rumgefahren. Steht er hinterm Baum, oder? Im Busch hockt er. So ein Krüppel, oder? Das gibt's ja net. Easy, Alter. Easy. Da war Blue Life. Geh ich schon davon aus, oder? Na ja, schau her. Zwei. Zwei Stücke. Wo is denn dem sei ganzer Loot? Und schon wieder einer. Sag einmal, jetzt is aber bald einmal Ruhe. Fuck. Hab mich grad voll gekillt, ne? Null Holz. Gibt's ja net, oder? Wo is denn der Rest? Keiner Scar oder was? Null. So, Dampf. Oh, Luli. Jetzt krieg ich mei Scar. Ich hab kein Holz, oder? Das is Quatsch. Muss ich mer Holz besorgen, hilft nix. Es hilft nix. Ja, merci, Granchi. Wie heißt du? Granchi. Cool. Gibt noch einige Turniere. So wieder. Jetzt leben eh bloß noch nei. Aber mit der blauen Burst, ich weiß fei aa net. Muss jetzt drauf, aber ich hab sauer zu wenig Materialien. Alter! Leck mich doch am Arsch. Geh zu Fuß auf. Das passiert halt mir immer gern, dass ich irgendwo runnerfall. Das passiert mir schon gern. So, jetzt. Ich muss eh schon wieder weiter. Muss eh schon wieder weiter. Sicher war kein. Was geht bei euch so? Ich hab echt zu wenig zum Bauen, Leute. Liegt da Holz? Noch volle wahrscheinlich. Wie war denn das? Jetzt werden sie wieder auf den Berg umhocken. Wieder nix nachgeladen. Grenchi, hat's da Musik abgspielt, wie du abonniert hast? Und ist, oh, da oben, hä? Brauch jetzt mal Scar. Vielleicht liegt der da irgendwo eine. Ach, Scheiße, bin ja gar nicht voll. Okay. Was geht da ab? Ah, er ist da oben. Muss da gesnipert werden, hä? Ah, fuck, er ist ja noch drin. Ich glaub, ich muss da uff. Was hab ich alles? Nix zum Fliegen. Nix zum Fliegen. Da war Loot. Er zeigt sich halt gar nicht, gell. Da hat er fette Eisenbase. Ich geh von der anderen Seite. Aha. Ja, zeigt sich halt überhaupt nicht, gell, der Wichser. Er trifft mich halt genau, weißt schon. Ja, was geht jetzt ab? So, jetzt fast runter, Bursche. Was geht denn jetzt ab? Puh, sheesh. Wo war denn der? Ah, der war da. Naja, sechs Kills. War schon mehr drin. Oh, Bray-Kollaps. Habe die Ehre. Nice, nice. Jo, jetzt. Habe die Ehre. Ah, ja, gut. Stream, Derem. Derem. Stream, Derem. Schnell pausieren. Ach, bin da. Oh, was ist jetzt? Ja, hast du das? Das brauch ja ich als. Ja, freilich, das kostet 200. Ja, ich wollt grad sagen, das hol ich mir jetzt sofort im Moment. Das hol ich mir jetzt grad im Moment. Ich find das anders geil. Mal schauen. Gleichzeitig. Oh, zu dem passt. Oh. Die Tomaten immer. So. Turnier? Noch bis morgen, oder? Null! Was ist denn etwa? Ja, was? Heut ist der 2., heut ist der letzte Tag. Uh, heut ist ja der 2. Ja, ja, sorry, sorry. Ja, ja, also das hab ich schon eingestimmt, Finale und überhaupt Babuse, Andi, Peter, Mike, oder? Alle bloß ein Spiel, Mike. Ja, also da. Aber der Babuse und der Andi, die haben schon noch Chancen. So werden schon noch, ja. Man, Falle ist schwierig, aber so ist drin. Es ist einfach alles drin. Ja, easy, also bitte. Also easy. Man, hätt ich ein bisschen mehr Glück gehabt. Ja, du hast ja mit der Auswahl deiner Spiele kein Glück gehabt. Du hast immer die falschen gewählt. Meinst du mit der Mitspielerauswahl kein Glück? Na, na, mit dem Ansagen von deinen Spiele. Ja, mei, das. Ich hab natürlich 2 Wochen lang überlegt, was ich mach, und dann kann ich nicht von meinem Plan ausgehen. Ja, also. Nein, Schmarrn. Aber eben, danach, relativ kurz danach haben wir da einen Win geholt. Ja. Dann das erste Mal, wo wir doch gespielt haben, wo ich vier Kills und wo wir geholt hätten einen Sieg, hätt ich ja da schon sieben gehabt. Einen. Ja. Eh noch aus. Ich brauch da Abschüsse auf Lonely. Ich hab jetzt auch guten Ping. Lonely, brauchst du Abschüsse? Kein Thema eigentlich. Ich geh ja meistens aber, wenn ich direkt mal wieder Lonely geh. Ich geh ja meistens den Kopf davor. Ja, es gibt drauf an, wenn du hinfliegen musst, dass du fast hingehst, dass du das abknallen kannst. Ja, eben. Ja, ich glaub schon, dass ich Ja, gleich aufs Haus geh. Ich hab halt schon gern einen Campingplatz, wenn's ist. Ja, weiß ich schon. Ist halt schwierig, ja. Überhaupt. Ist halt schwierig. Ja. Jetzt schauen wir mal, ob da her will. Für die. Ja, nein, das bist du. Ja, klar. Sicher, klar. Schade. Wurscht. Trotzdem Campingplatz, vielleicht können wir da noch mal hin. Oh ja, da snipert einer von oben, aber. Von oben, vom Turm, oder was? Ja, warte, ich hab noch nix auf der Beine. Ah, ist mir zu riskant. Das ist keine einzige Kiste, nee, das gibt's ja nicht. Ist der runnergekommen, oder? Bei mir ist noch ein grünes Sturmgewehr. Bis jetzt steht er noch oben. Oder war noch oben. Warte mal. Oh, ich hätt ein goldenes Scar. Ja, der steht oben. Nimm aber, nimm ich mir lieber. Ja, dann krieg ich dein Sturmgewehr. Dann können wir ihn schon holen. Wo ist denn das? Ja, ja, da han zwei Sturmgewehr. Da, wo ich bin. Am Haus da. Ich kann da, warte, ich kann's da gleich da am Eck herschmeißen. Da. Hinterm Felsen. Jo. Ist er noch oben? Ja, ich hab ihn vorher gesehen. Aber ich glaub, dass der Richtung. Aber der Zeit hat der Kill nicht. Müssen wir eigentlich warten, bis er runnerkommt. Ja, eben. Schauen wir. Ja, entweder ist der am Campingplatz viere, also am Wohnwagen. Der kann auch, aber gehört auch mal kein Rift, gell? Nein, der ist nicht gekommen, der ist da vorbeigegangen. Der ist gegangen, ach so, ist der runnergegangen. Der ist runnergegangen, glaub ich. Ich hab ihn mal laufen sehen. Ach so. Dann wär er wirklich hinter. Was, am Turm? Nein, eben, da wär er die Richtung gegangen sein. Ach so, ja. Ja, ich seh ihn. Wo? Richtung Turm. Richtung Turm links ein bissel, aber eher die linke Seite ist er, glaub ich, gegangen. Also entweder geht er jetzt Turm oder er specht nochmal zu uns um. Ja, genau, da ist er aufgegangen, da hab ich. Ah, ich hör ihn, ich hör ihn. Der hat einen Baum um. Der ist low, der ist low. Scheiße. Verbaut. Bin ja runnergekommen. Was? Es sind zwei. Es sind zwei, Alter. Was? Bin drüber. Einen hab ich. Ist der andere? Der war gleich down. Der andere ist, glaub ich, auch down. Zwei Kills. Ja, dann hast du's beide. Ja, okay, easy. Da ist ein Medipack. Ja, aber noch einen erwischt. Ja. Das stimmt, ja, ich hab ein Medipack. Ich hab selber ein Medipack. Ich hab jetzt einen zweiten erwischt. Weiß ich nicht, wie du den erwischt hast. Du hast wohl beide abgeknallt anscheinend. Ja, jetzt hab ich zwei Kills. Naja. Ich hab einen ein wenig low geschossen und hab mich dann verpisst, hab mir gedacht, den kannst du dann holen, ne? Ehrenmann halt. Ja, war Ehrenmann ideal. Merci. Ehrenmann. Ein bissel ist noch Loot da, wenn du Ah, ist noch Loot da, oder was? Ja. Busch oder was? Ja, genau, oder? Oh, nee. Kann ich gar nix brauchen, muss ich ganz ehrlich sagen. Brauchst du noch weiter? Ja, Heilung ist da nicht weiter. Ja, ich hab jetzt ein paar Schwammerl. Ja. Ja, ich glaub, dass die am Turm, meinst du, dass die am Turm schon oben waren? Na, ja, vielleicht. So viel Loot haben die gar nicht gehabt, Mann, oder? Ja. Kann man auch noch, wenn wir schnell sind, zum Herrenhaus, du. Ja. Warte mal, hab ich jetzt da einen gesehen? Ja, da glaub ich, war's schon. Da liegt nix mehr auf der. Drum bitte mal Herrenhaus. Das war wahrscheinlich. Ja, da war's schon. Also am Turm. Sowas kann man noch plündern. Slurp. Wahrscheinlich sind das eh drei. Der Mike schreibt, ja, mehr Glück als Verstand, der Präkollaps. Ja, weil er nicht mehr weiß, ob er einen gekillt hat oder nicht. Ne? Ja. Ja. Ja, Zhivago, du musst dein zweites Spiel noch machen, weiß ja jeder. Ich wollt grad sagen, war das der Dr. Zhivago oder was? Ja, ja. Mann, Mann, Mann. Ich bin immer noch vor ihm. Weil das letzte Mal hätten wir auch wieder einen Sieg geholt oder so. Ich wieder so vergeigt. Ein Biggie? Ja, den brauch ich. Ich hätt da noch Minis abgelegt gehabt. Wo? Ja, ich hab mir gedacht, auf dem Weg. Was? Ja. Draußen irgendwo, oder was? Ja. Hab ich keinen gesehen. Ist nicht, oder? Ah, da, ja, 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 hab schon. Warst du im Keller unten schon? Na, Keller war ich net. So, müssen wir schon mit der Zone schwannen. Wieder eine Tactical hätt ich da hergelegt. Ja, blaue Pump. Ja, Zone kommt, hier muss man die Kisten noch schnell haben. Ich muss jetzt halt die Kiste. Ja, ich hab zwei Medipacks. Ja, da haben wir Zeit. Ich nehm doch ein Medipack nochmal mit. Ja, nimm's mit, ja. Zwei Medipacks. Da können wir definitiv in Zone. Ja. Warte. Ich lauf jetzt mal los. Ja. Das zweite nimmer. Naja. Ja, schauen wir da noch hier. So einen geilen Automaten gibt. Null. Ah, da. Das Biggie für 200 Holz. Hol ich, glaub ich. Ich möcht ja einen Gutschein keinem wegnehmen, schreibt der Mike. Gutscheine liegen schon daheim bei mir. Lässt du das Medipack liegen, oder was? Ja, das hab jetzt, ich hab mal noch einen großen Slurp. Ah, okay. Ja, dann nimmst du das eh wieder. Ja. Ah, wieder Holz. Beim Edeka hat's mich gleich gefragt, das ist für ein 50er. Sag ich, ja, den brauch ich schon. Ah, ja, PSN Gutschein. Weißt du. Ja. Aha. Ja, gut, online war es ein bissel billiger, aber ist jetzt auch so. Außerdem kriegt der Dritte wahrscheinlich 20 und nicht 10, weil ich nur 110 gekauft hab. Also. Ehrenmann weiß jeder. Ja, ja, Ehrenmann. Spiel doch mal dein Spiel, Dampfplauderer. Ich bin jetzt da noch die Dinger. Achso, die hab ich ganz vergessen. Das ja, hätten wir noch ein bisschen, ne? Genau. Ja. Trailerpark. Ja, haben wir da eins. Und da ist noch Kisten. Zone ist natürlich gut. Ja gut, die ist eh langsam. Schon ein bisschen schauen. Läuft da noch gar nicht. Ich glaub. Da warten noch Slurps. Was für? Ja, Slurp ist dort ein Na, gehen wir, oder? Ja. Ist schon da. Oh, was ist da vorne? Ist Tramp aufgebaut? Ja, gut. Hab einen Kurzen am Start, keine Zeit zum Zocken. Ah, genau. Der schlaft doch eh die ganze Zeit. Ja, der Mike, oder? Ja, ja. Naja, war schon ärgerlich, wenn's bei, was weiß ich, drei Kills und kurz vorm Sieg. Dann schreit der Klar, meinst? Ja. Kriegen wir das mit. Falle, das schreit er extra wahrscheinlich. Um Papa ärgern. Ja, falle. Falle. Oder noch ein paar Ladies. Blaue MP. Mal da noch herin. Ja. Blaue MP. Lieber doch wieder Pump. Ja. Geh halt ohne Pampe. Bin im Nahkampf wieder der Typ. Aber das bin ich so anders. Okay. Oh, Granatwerfer. Na los, die Minigun liegen. Und Dynamit wart noch da, lila. Ja, ich hab sechs Pömpel. Ich hab halt Oh, rechts. Close. Relativ nah, ja. Ja, da, ich seh ihn schon. Ja. Steht in seiner Base. Jetzt hab ich ihn getroffen. Auf wen hat der geschossen, gell? Ja, irgendwo. Aber ich glaub eher links ins Ding hinten. Headshot, zwei Headshots. Ach so, sind die unter uns? Ja, ja, da vorne. Pass auf. Der snipert, ja. Jetzt fallen sie runter. Jetzt bauen sie sich um da. Ja, und da links. Warte mal, ich hau sie ihm weg und du kannst draufschießen. Eins, ja, zwei, drei. Jetzt hat er mich weggeschossen. Wieder ein Hit gegeben. Der andere steht frei unten. Ja, die Rampe war auch noch. Das gibt's ja nicht, dass ich den nicht triff, ja. Und hinter uns ballern sie auch. Rechts kommen sie jetzt. Jetzt aber. Das ist vorbei mit den Burschen da. Ja, aber. Was? Ah, hat mich. Jetzt hat mich der andere von hinten geknallt. Ja. Nee, nee. Ah. Ah, mal wieder genau eingezwickt. Ja, war mal voll jetzt. Was willst du denn da machen? Na, es war aber ärgerlich. Ärgerlich war das, Leute. Es war schade, weil, genau. Das hätt man's doch nicht angehen sollen, ne? Ja. Bau dir noch Fatal Fields an, Kill. Und Spitzhacken. Ja. Fatal Fields? Kein Thema. Was ist mit dem Babuse? Schaust du zu, Babuse? X-Gruppe. Ja, in Gruppen einschreiben. Der Horn. Was haben wir jetzt gesagt? Fatal, ja. Ein Koffer, oder? Ja, eigentlich schon. Der schlaft sowas von überhaupt nicht, der Zipfel. Immer on fire, Vietnam. Ja, genau. Hat er dann gar nix von dir, oder was? Das gibt's ja nicht, ne? Und dann später. Ich sag grad. Perfekt. Ja, die Meier-Gene, die haben schon Power. Ja, das stimmt. Alter, ich komm ganz komisch hin. Ja, ich so über den Berg und da, ja, doch, ich komm hin. Einer hinter dir und einer ist über dir. Ja, aber es, achso, ich wollt grad sagen, ich glaub, es Ich komm nur zu den Steinen. Ich muss mir jetzt da irgendwo ganz suchen. Mhm. Ich da unten reingeh. Oder da ins Holz rein. Ja, stimmt, der geht um. Ich bin im Haus. Ich bin da in dem Waldstückl, vielleicht findt ich da irgendwas. In dem Haus is gar nix. Verdammt. Ah ja, bist du. Ich geh hinten an die zwei Häuser. Kommst du klar? Ich kann da fast net helfen. Einen hab ich. Und ich glaub, ich war bloß einer. Hackschaden brauch ich auch. Geil. Hacken zusammen. Dann hätt ich einen Abschuss und einen Hackschaden. Jawoll. Traum, Alter. Wo ist denn der zweite? Ist er? Da liegt noch ein Burst. Dann gehen wir zu den Silos. Ja, ich lern schon. Ah, passt. Oh, was war das? Bist du das? Ah, ich seh, der läuft in Big Mac rei. Irgendwo ist er. Ich muss Slurp nehmen. Ah, der ist am Big Mac um. Also, warte, ich hätt sogar so einen Sniper. Sechsten? Ich hab nur Halbautomat. Nein, ich bin nur. Warte, ich nehme. Der ist bei mir da. Der muss. Ah, ja. Ich hab nix mehr zu bauen, fuck. Ja, ich hab noch. Ah, hast nicht. Ja. Aber Bikes nicht. Anders close gewesen. Und das Holz von dem. Ah, gar nix. Ja, alle nix Holz. Gehen wir die Häuser hin. Ja, die hinterm war ich schon. Da war nix. Da war's? Okay. Gehen wir die vorderen schon. Ja, du hast nur weniger Health, ne? Ja, stimmt, ich brauch was zum Healen. Ist da nix, oder? Busch, geiler Busch. Und zum Long Chicken für die, oder? Mhm. Ah, da ein Ipfi. Ja. Oh, shit. Drin. Bist du beschossen, oder? Nein, ich hab gefingert. Druck. Mhm. Fettfinger. Ja, Verbände hast du auch nicht, oder? Ah, eben. Ich hab fast schon ein bisschen zuge. Mhm. Geh noch zu den Steinen wieder, hä? Weißt schon, zu dem. Ja. Oder bei mir warten noch so Ruinen. Ja, gehen wir zum Stor. Nein, du kannst schon, ich brauchst nicht herkommen. Nein. Ah. Sturm? Ah, Minis. Jeder Grenzsturmguard abgelegt hat bei mir auf dem Weg. Okay. Aber ich bin aber ein bisschen weiter weg von dir, gell? Ja, wir alle zwei so weg. Ja, ja. Ich komm schon zu dir. Also, kleine Sturmguard war da vorn bei der Tier, die da im Nirgendwo steht. Ah, okay. Ja. Dann kann man eh die Schuppen und die Häuser da schauen, da müssen wir ja eh. Wo ist die Mediplex? Ah. zwar kein Medipack. Ah, da is a Biggie. Kannst du da einiziehen. Biggie, wo? Warum? Nein, in dem Ding drin. Unten, unten. Siehst du net, oder was? Nein. Hä? Zeigt's denn dir net da? Da? Siehst du net? Jetzt sieh ich ihn, aber war vorher wirklich net. Ja, war's wieder Bug. Gibt's den jetzt auch wieder. Oh, Zone, Zone. Ja. Ich hätt noch Gravity-Granaten. Aber keine gute. Auto. Und hier Fahrzeug. Ja, genau. Nein, is net bei uns da. Gehen wir in Zone, oder? Alter, da. Die müssen noch net kommen. Ja, ich hör's schon. Relativ nah. Ja, jetzt hocken, auf die warten wir mal, oder? Vielleicht sogar da irgendwo, ja. Ja, wo werden die kommen? Müssen fast von Salty einer kommen. Keine Festung. Wo is der? Ah, Auto. Siehst du's? Sehen net, aber hören. Ah ja, die haben sich eingebaut. Bauen sie grad zu. Ah, jetzt macht er Tür zu. Alle meine, oder was? Gehen wir so? Gehen wir noch? Gehen wir noch. Ich glaub, der is allein. Oh, es sind zwei. Scheiße. Scheiße. Ach, geh, leck mich am Arsch, ich hab nix mehr zum Bauen. Ah, musst selber mal. Was? Ach so. Ja, ja. Ja, Pampe hab ich liegen lassen. Ah. Nix zum Bauen. Ah, ich war mir fast sicher, der war allein. Naja. Okay. 11 Stunden Stream oder was? Na, wer ich nimmi mache. Net, a bissel schon. Also bis um 6 is, glaab ich, Turnier. Dann is schon. Bayern is ja heit aa erscht um halb 7. Ah, okay. Na, da oben. Wo? Wo? Rechts. Ja. Rechts. Brauchst du noch alles für die Aufgaben? Jetzt hab ich grad das gekriegt, was ich braucht hätt. Punkte, die ich brauche dann. Also den letzten kann ich immer noch freischalten mit der Punkte. Weißt schon, den Maskentyp. Aber na, sonst, jetzt hab ich grad da den anderen, wo er ausschaut wie ein Ritter, gekriegt. Muss ich mir mal rein da. Oh, kommen mal welche. Zwei Teams. Geh mal ganz hinten, noch weiter bei den. Ja. Nicht einmal beim Dorf, sondern noch weiter hinten zu der Oase. Das war. Im Zweifelsfall lass die zu mir zurückfallen. Ja. Die kämpfen, oh, ich seh schon. Ich hab ein Burst, ne? Bla, bla, Burst. Kommt, sagt die. Sacker. Er wird die ganze Zeit geschossen. Nervös. Grau. Kommst du? Wieder, mit Sniper da, ne? Ich hab ja graue und eine normale Burst. Wo is denn der? Seh ich noch net. Ich hab a grüne Burst zum Abgeben. Ich hab aa, also a grüne hab ich. Komm jetzt von hinten auf, ich bau grad zu dir. Ja, einer hat auf mich gesnipert, ich weiß aber nicht, wo der is. Schau gut. Irgendwo da. Ah, da han se. Ja, jetzt geht er ein Haus weiter, ja, genau. Das gibt's ja net. Komm, niedergesteckt. Da is noch einer, die können aber net zusammen, glaub ich. Oh, sorry. Jetzt, sorry. Doch, da baut einer, der baut mit einer Hill. Down, oder was? Eliminiert. Also ich hab jetzt eliminiert. Ah, ah, Scheiße, der hat mich anders getroffen. Schnell das Medipack rein. Ich hab jetzt keinen Schuss mehr. Kommt der raus? Was? Da is noch Kisten. Schuss halt. Was jetzt, die Kisten hab ich die jetzt zusammengehauen. Kommt er. Is er? Links is er runnergekommen. Is er in dem Häusl da. Gibt's ja net! Das weiß ich. Der is low ohne Ende. Der is low ohne Ende. Pass auf, der hat die Doppel. Der steht da drin, den hab ich ohne Ende abgezogen. Geh da rein. Der braucht grad noch einen Schuss. Raus, oder? Ja, is wurscht, der is low. Da is er. Wo? Da drin is er. Da drin. Ja, genau. Ah. Oben. Easy. Ja, einer. Schaffst du's noch? Ja, ja. Zeit ohne Ende. Okay. Ich hab aa die Doppelte gehabt. Ja, die hat er mir zweimal eingedruckt, der Pisser. Aber davor hat er mich noch gut rasiert. Brauchst du Pack, Medipack, Mun? Mun brauch ich. Hast du ein Medipack, oder? Ja. Normale Mun? Ja, normale. Nochmal 20. Passt. Ach, der hat die doppelläufige gehabt. Ich hab Doppelpistolen gehabt. Hehe, Pistolen. So, jetzt haben wir. Blue Life? Nein. Ah, da ist noch ein Medipack. Ja, nimmst du? Das ist weniger. Ja, ist mir grad eine. Blaue Pump war da noch, Dynamit. Sind zwei Medipacks. Ja. Verdammt. Nein, ich nehm die blaue lieber, ja, sagst du, was ist. Nur Blue Life fehlt halt. Ja. Also warten noch Verbände. Ja, kann ich stacken. Ah, da ist ein Biggie. Wo haben Verbände? Ja, in dem anderen Häusl. Wo ich aufgebaut hab. Da ist eine Falle. Ja, pass auf. Da ist noch eine blaue. Na, hast du gar nicht gesehen. Ja, die hab ich weggelegt, die hab ich grün. So. Eine grüne Stunde. Ich hab jetzt Dynamit dabei. Immer Richtung Tanke, Moment. Ja. Na, jetzt, außer Blue Life. Fast kein Holz wieder. Da ist noch Kisten auf jeden Fall. Findet man schon Blue Life, der Medipack. Da ist auch noch Kisten, oder? Da ist noch ein Biggie. Da in dem Scheißhaus. Oh, oh, oh. Zwei goldene Sachen, die große Festung, die nehmen wir jetzt auch mal mit zur Gaudi. Jetzt bin ich auch am Überlegen. Da ist auch noch Kisten. Verbände. Verbände kann ich fast nicht. Exit-Zone, haben wir auch wieder. Oh, vor uns haben sie gebaut. Ja. Sind die gerade weggeflogen? Ja, kann sein, ich hab ja welche gehört. Da vorne ist ein Loot Drop. Ist da nicht hin? Vor uns, nein, okay. Direkt vor uns, ja. Gerade runtergekommen. Ja, nehmen wir mal. Müssen wir mal hinschauen. Ah, nicht zwei gesprungen im Norden. Ja, die kommen, glaub ich. Scheiße. Oh ja. Berger. Freilich fliegt am Berg auf. Ja. Oh, Raketenwerfer. Ja, Kruzifix. Haben's? Hinter mir. Hab mich schon wieder. Es geht immer so schnell. Es geht immer so schnell, Leute. Die haben einen. Ah, es sind zwei, oder was? Nein, ist einer. Das ist der Granatwerfer. Ja. Oh, der kämpft. Da ist einer. Was hab ich da? Hau die Ding zusammen. Nein. Scheiße, da is er runnergefallen. Ja, muss ich noch rein. Meine Fresse. Ja, Leute, gewonnen. Fortnite Pro Lukas. Pro Lukas. Ja, kannst schon mitmachen. Is kein Thema. Schau in die Beschreibung, da steht es drin. Schauen, ob ich da was gekriegt hab. Na. Wir haben Spiel. Keine Einladung. Na. Können wir noch weiterladen. Können wir noch eins da. Okay. Puh, direkt ein wenig frisch heut. Ja, bei mir läuft die Heizung wie blöd. Echt, oder? Ja, nein, damit der Estrich halt austrocknet. Ah, hast du Heizung schon drin, oder was? Voll geil. Hast du die Heizung schon drin, oder? Ja, das ist, nein, so eine provisorische, damit eben der Estrich trocknet. Ja. Strombasis. Wenn ich Glück hab, kommt nächste Woche Küch. Ende nächster Woche Küch. Oh. Aber es gibt halt jetzt Probleme wegen der Heizung, weil das ein bisschen eng getaktet ist. Ob der Boden überhaupt schon so trocken ist, dass sie überhaupt schon Boden einbauen können. Naja. Ich bin heut schon um 6 Uhr aufgewesen und umeinander 50. So. Gehen wir hin. Ja, Retail. Oder wart. Gehen wir mal da hinten. Mir taugt das Haus schon. Ja, mir auch. Bin ich. Für den epischen, perfekt. Bin ich sofort dabei. Schaut der Mike noch? Geh davon aus. Oder ist er grad beim Windelwechseln? Keine Ahnung. Werd er nimmer in die Hosen scheißen, oder? Ja. So alt, glaub ich, ist er auch noch nicht. Hightech. Haben wir gesehen, ist da jemand hergeflogen? Keinen gesehen. Aber ich glaube, auch noch nicht. Bahndiagramm. Ja, ich glaub, du bist Dritter. Wie viel hast du? Simme, oder? Oder achte? Einer hat neine, einer hat achte und einer hat simme von euch. Ich glaub, du hast simme, bist Dritter. Und jetzt pass auf, Zahndiagramm. Kriegst wahrscheinlich als Dritter nicht 10, sondern 20. Weil ich halt 100, oh geil. Weil ich halt 100 Euro, 110 Euro PSN. Was hast du jetzt da gefunden? Jetzt bin ich extra zurückgegangen. Blaue. Verdammt. Scheiß Show. Ich hab mir gedacht, ich geh zurück, mach schnell. Magst du blaue Pump? Und Storm herum. Tactical. Blaue Pump. Warum? Passt ja zu meinem Typen Vollgas, ne? Ich weiß nicht, kann irgendeiner von euch so ein Excel-Diagramm machen oder so? Das wär halt geil. Irgendwie so eine Tabelle. Dass man sieht, wer Erster ist und so. Ich weiß nicht, das müsste doch gehen irgendwie, oder? Kennt sich denn da aus? Wer hat noch einen Plan? So ein Diagramm oder was? Hast du da unten gebaut im Haus? Schon, oder? Ja. So, hinten aus, ja. Ja, hinten aus. Ja. Gut. Man, wieder Zeit. Ja, haben wir relativ weit. Wenn wir ein bisschen links gingen, dann müssen wir wahrscheinlich noch springen können. Ja. Da wandern wir mal wieder. Real Life haben wir gar nichts, oder? Auf geht's, auf geht's. Ah. Du kannst Schwammerl, oder? Real Life wird überbewertet. So, oder? Ah, da haben wir einen Haufen Schwammerl. Die überbewerteten Schwammerl. Brauch noch zwei. Ja, brauch zwei. So, jetzt hab ich. Ja, meine Aufgabe, Pilze, Schwammerl. Ah, okay. Wann ist Turnier? Turnier ist schon. Turnier ist heut letzter Tag. Also wer heut noch spielen will, der muss AMK sofort. Bis um 6 ist ungefähr Zeit. Gehen wir mehr? Dann gehen wir. Straight. Easy, Goblin. Straight easy. After Retail. Wie kann man mitmachen? Schau in Beschreibung, steht alles hier drin. Alles. Gehen wir auf das Häusl da am Berg, ha? Oder, ja. Ja, von mir aus. Da man sogar weiterkommen zu den anderen Häusern. Da die fast so sagen. Bin hinter dir, aber ein bisschen noch. Ja, ich kann nicht hupfen. Nervt anders. Nervt wie die Fitze sind. Dann nehm ich das andere Häusl. Ja. Oh, Taschenmuschi. Und Slurp-Abdrucker. Echt, oder? Ah, zwei, zwei sogar. Das ist zu viel. Zwei große, oder was? Nein, kleine. Da bei mir oben auf dem Haus. Ja, Jack wär drin. Ich hab en Sniper. Ja. In der Dusche. Da ist halt Muni neben dem Jacke. Also. Ja, ich lass die Doppelläufige liegen, gell? Nur zur Info. Ja, aber blaue. Ja, ich find die blaue auch besser, ehrlich gesagt. Lift. Wart noch Äpfel. Oh, da is en Piggy. Muss ma schnell reinpfeifen. Ja, pfeif da rein. Ich glaab, da von der Oase waren die am Rift. Oh, die kommen. Oh. Direkt vor mir schon. Mir schon mit MP. Alter, bis ich reagier, hey. Wahnsinn. Wo waren die? Haben wir null. Keine Ahnung. Jetzt muss ich nochmal schauen, ob jetzt schon irgendeiner eine Freundschaftsanfrage geschickt hat. Na. Ja, müssen wir schon eine Freundschaftsanfrage schicken, Leute. Dann könnt's mitspielen. Easy. Oh. Und zu abonnieren ist natürlich ein Riesenthema. Das weiß wirklich jeder. Was hast jetzt du Battle Pass Stufe? Battle Pass. Hast du noch nicht 100, oder was? 100. Ja, dann hast du eh schon. Dann hast du noch eh schon den Mixkrüppel. Nein, den hab ich erst vorher gekriegt. Aber jetzt hab ich ihn ja. Auch nicht viel gebracht. Ja. Sollen wir was anderes spielen, da den anderen Modus? Ja, gibt's en neuen, oder? Ja, mit umeinander hupfen. Hautnah. Spielen wir mal Hautnah. Der is nei. Mal probieren. Offen. Spielen wir mal Hautnah. Wie gesagt, wenn's mir eine Freundschaftsanfrage spielt, dann hör ich danach auf und spiel mit euch das Turnier. Überhaupt kein Thema. Aber das müsst ihr halt schon machen. On the easy way, ne? Ich bin mal gespannt im Oktober. Im Blackout. Wie schon gesagt. Hast du jetzt den anderen Modus drin, oder? Nicht geschaut. Ja. Ja, Crimson Park. Und nicht gleich Tilted, erst beim nächsten Mal. Ich weiß nicht, Jetpacks, was heißt das? Gibt's da die alten Jetpacks wieder, oder was? Ja, ja, Jetpacks und Pumpen. Aber es sind auch andere schon da. Can you hear me? Hey, what's up, dudes? Major Tom. Can you hear me? Zum Haus. Minis. Graue Pump. Ja, Jetpack. Oh. Ach so, na. Gehen wir um, oder? Wohin? Backstein, Richtung Backstein. Ja. Komm her, Mann. Hast du das Teil? Bin schon da. Alle, bin schon da. Ah, anders. Da ist er. Kleinen Backstein. Oh, ich muss. Also wirklich alle nach Tilted gehen wahrscheinlich. Meinst du, hä? Da ist noch eine lila Pampe. Oh ja. Wo Box lieber. Granaten. Hier oben musst du aufpassen. Warte, ich schau da noch. Da gibt's ja nur. Ah, da is a Biggie. Du hast eh noch nix. Ja. Hier unten is a Biggie. Ja, Blue Life. Da. Also oben am Hausdach muss da was, weißt du. Ja. Es sind noch 53, ja, schon so viel. Wahrscheinlich alle in Tilted gelandet. Ja, wahrscheinlich. Da ohne. Das ist überhaupt keiner, ja. Die vier? Ja, dann lass ich die, kannst du die stacken? Oder Granaten? Egal. Ja, ich hab Gasgranaten und Gummibomben. Das ist jetzt immer so. Einzig, wenn's nur Ja, schauen wir mal, was die anderen so treiben, ha? Meinst, ob die da schon waren? Ja, die waren da schon, oder? Ja. Ja, da is noch. Medipack muss ich fast mitnehmen. Is klar, oder? Ja, ich hab noch, Mini kannst du auch nicht mehr nehmen, oder? Das ist schon überall. Und über Richtung Tilted. Ja, geh mal Richtung Tilted da. Schauen, was da unsere Typen noch machen. Wo wollen die? Was? Die wollen woanders hin. Die sind nicht da. Stimmt. Ah, okay. Ja, warte, wir waren mal. Gehen wir zu einer. Mal schauen, ob sie sich Zeit lassen. Ja, sind schon geflogen. Ja, nein, die warten. Aber da ist ein Gegner vorher. Jetzt ist einer geflogen. Jetzt wird nichts mehr da sein wahrscheinlich. Oh, jetzt nichts mehr da, ist ihr weggeblieben. Wart, einer ist noch da, jetzt ist es weg. Dann gehen wir über den Lake. Jetzt kann's mehr da, ne? Gehen wir über den Lake. Oh, da bin ich eh noch nicht gelaufen am Lake. Ah, stimmt, da können wir schön umhupfen, oder? Ja, ja. Einfach straight umhupfen. Alle. Warte mal, ich bin ein bisschen hinten. Schauen wir, dass wir zu einer hier hupfen. Bist du dann auch schon näher? Ich weiß nur nicht, wie es ist mit dem Runterfallen, gell? Ist aus, ich hab's schon probiert. Oh, da haben wir, da haben wir. Wo? Bei mir. Ah ja, ich seh's. Ja, da ist so. Ah, ich hab das scheiß Ding. Hab ich getroffen? Es sind vier. Ja, ich hab auch Dynamit. Oh, leck, das ist ein Wahnsinn, ey. Okay. Scheiße, ich bin runtergefallen. Ah, okay. Ich komm wieder zu dir. Ich bin abgehauen, gell? Kommst du vierer, oder? Nein, bei mir ist doppelt. Wir sind zu zweit gegangen, ich bin da. Ich komm schon. Ja, ich bleib lieber weg. Die anderen kommen und daten helfen sogar. Also die Kollegen, ne? Ups. Der hat jetzt nicht bleiben. Gut. Eigene gibt's da net, oder? Ja, nix. Medipack hab ich noch. Alter, was geht jetzt ab? Hinter mir. Wieso Pan? Oben über euch. Andi. Genau. Hast du gesehen? Über dir. Rechts. Hinter dir. Rechts. Meine. Ah. Ah, da. Oh. Scheiße, jetzt trifft er mich. Geil. Alter, ich leb. Hä? Nein, ich leb net. Ja. Hallo, mich wiederbeleben. Ist das möglich? Geht's. Oder außerhupfen, oder? Er macht mich fertig. Ja, der tut dich echt wiederbeleben, ja geil. Stark. Ja, will ich net. Scheiße. Schaut in die Beschreibung, da steht alles drin. Da Turnier, da kommt net alles, glaub ich. Wieder raus. Ja, ist eigentlich kein schlechter Mode so. Macht schon Fun. Hast du schon welche gekriegt? Schau grad. Na. Nee, keine Freundschaftsanfrage. Also heißt, die müsst mer schon schicken, Leute. Toastbrötchen. Abonnieren ist natürlich ein Riesenthema. Oder ein Like kann man auch mal da lassen. Ist auch klar. Aber ich muss wieder umstellen. Immer wieder Gasse. Mike Hämmerl ist jetzt Moderator, weil der ist ja immer am Start, gell. Nochmal eins, oder was? Von mir aus. Bereit. Mahlzeit. Ja, sollte. Ah, wo gehn mer hin? Whisky. Whisky, ja, gehn mer hin. Gleich. Also Whisky. Nummer. Ja, schon welche. Bei uns, oder? Geh aufs Haus. Da ist schon einer raus. Ein Long Chick meinst du? Ja. Ja, er hat schon, er hat schon. Im Long haben auch einen drin. Ja, hinterm Langer hat sich da einer hinten. Ja, wie mir geholt. Ist noch einer da bei mir? Null, oder? Ja. Der Typ drin sauber durch, weiß ich nicht. Slurpee, lass ihn liegen. Scheiße. Ah, da ist einer. Da sind auch noch welche. Ich hab mich da net erwischt, ich sag ja. Ich hab immer noch nur e graue Tactical, die schlechteste Waffe, was ich da jetzt haben kann. Irgendeiner wirft da C4. Ja, hab ich jetzt auch grad gehört. Geh mal ins Auto. Bei mir is einer. Was? Bei mir is einer. Bin anders. Kannst du Slurp abgeben? Ja, ich brauch schon was, hey. Ich kann dir e grüne Pump geben. Wo is denn der? Ah, wo seid ihr denn da hin? Ja, ich bin noch beim Haus. Ach so, ich war zum unsere Typen. Geh mal schnell weiter, gell? Ich hab einen da. Ach so, was, bei dir is einer? Ja, ja. So. Der Busch, der Busch. Ah, sorry, sorry. Busch is. Was tut denn jetzt der Busch? Ich hab Granaten. Es haben mehrere, kommen mehrere, kommen mehrere. Kannst du mir einen Slurp geben? Ja, komm. Und der Busch steht bei der Leinwand. Oh, hinter dir. Ja, passt. Ah ja, jetzt kommen sie aber. Brauchst du e kleine Tac? Schmeiß schon mal vorsorglich Granaten um mich. Brauchst du e kleine Tac? Oh, der wartet mir fast eine. Hä? Kleine Tac? Tac, ja. Ja, wenn's übrig hast. Jetzt kommen sie. Nein, die hauen da oben noch. Oh, rechts, doch. Ich weiß. Neine. Neine. Ich hab ihm auch neine gegeben. Sorry, ja, gell. Wo is denn der? Haben die hier jetzt? Haben die die unseren schon wieder geholt, oder was? Ja, doch, da steht noch einer. Einer is noch da. Auf dem Weg oben. Der Leinwand, oder was? Ja, hinter der Leinwand war er. Der Busch. Oh, hinter uns! Hinter uns. Schon weg. Ja, ja, ein Weg ohne Ende. Einer zumindest. Ich fahr runter. Meine Fresse. Immer schon so hoch. Zum Wiederbeleben nachher. Ja, du mich wiederbeleben. Ah, erst die. Scheiße. Am Banana Boy zuerst. Fuck. Keinen einzigen Kill hab ich gekriegt. Ja, schon ein Kill. Hallo? Hallo? Na. Was is mit euch Wichskrippeln los? Ja, Wenker. Ah, okay. Ja. Mich macht er. Mich macht er an die. Ja. Wo bist denn du, unten, oder was? Gracias. Muchas gracias. Wird sich selber wiederbeleben. Banana Boy. Come on. Wo bist denn du? Du bist schon wiederbeleben. Ich hab eh gar nix, gell. Ich hab aa so e scheiß Waffe. Alter, schon wieder einer da. Hat mich halt auch schon wieder getroffen. Wo is denn der? Das is bestimmt der Busch. Haben wir irgendwo Blue Life oder so? Ich hab keine Verbände, aber mir jetzt, auf mir hat einer geschossen, Alter. Leben. Mir hat einer geschossen. Hast du noch Verbände, oder? Ja, warte. Die haben den schon wieder geholt. Ich hab das hingekriegt. Warte mal, ich muss schnell ins Telefon. Ich hab jetzt gar nix, hab ich. Gar nix hab ich. Da is noch e blaue Tac. Alle Heilung, warte mal, Sachen. Blitzer hab hier. Oh, der is offline. Ah. Danke. Danke dir. So, sorry. Bin noch da? Du bist noch voll in der Zone. Ah, da is e Kiste. Ja, ich bin nur genauso gestanden wie vorher. Mitten in der Mitte. Ich hab noch gar nix. Ich so, was hat's denn? Ich muss jetzt rechts, okay. Geh mal zu dem Haus nobi. Da is noch net gelootet. Ah, Verbände bei mir. Nimm jetzt mal mit. Oh, zu mir kemmen welche. Zu mir kemmen en Haufen. Was? Kannst du abhauen? Ja, ich bin schon tot. Der hat Packs gehabt, Granaten, drei sind's. Jetzt übersteht man so lang und dann passiert, kemmen se auf einmal Vollgas. Jetzt bin ich ja allein. Oh. Aber zuerst denkt, ihr seid es. Aber wenigstens wisst ihr's jetzt. Die waren noch direkt hinten am Eck beim Whisky. Ja, geht's zu den Kollegen erst einmal. Wo sind denn die? Da. Aber Granaten hab ich, super, echt. Da müssen sie jetzt irgendwo sein, oder? Ja, wahrscheinlich. Haben die fett gebaut da, oder was? Oder war das von uns noch? Ah, da haben's. Ja, die haben schon. So weit kannst du nie schießen, ne? Ja. Schießt er net! Das gibt's ja net, hey. Ewig warten müssen. Aber die haben uns sauber geraiset. Ja, die. Die haben uns sauber geraiset. So, jetzt schauen wir, ob irgendeiner geschrieben hat. Null. Was ist das? Kurze Anfrage. Ja. Trauen sich net. Ja, drei Spieler. Wellensittich. Geil. Okay, jetzt muss ma en Slurpee holen. Da hat einer geschrieben, dass er die schon geaddet hat. Wer? Wo? Ja, insane, freilich. Wenn du insane bist, insane in the brain. Kannst du mitmachen. Ich schau nochmal. Keine Freundschaftsanfrage erhalten. Hast du über Epic? Oder, aber schon PS4, ne? Das ist klar. Gehen wir Tilted, oder? Alle, jetzt machen wir mit Tilted. Eiskalt. Aber jetzt für die Großen, die Unbeteiligte, das ist, ja, die kennt. So, grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit. Ach so, wir sind schon befreundet. Aber hast du noch nicht gespielt, oder was? Holzschreiner, habe die Ehre, Mahlzeit, grüß euch. Vordersack. Flieg, kleiner Wellensittich. Flieg in die Fixierung. Ah, wo gehen wir hin? Big oder was? Ja, nicht, also ins andere große. Da komm ich hier unten rein. Backstein. Ja, groß. Auf und hol mir die Kiste. Das ist schon nur so unten. Aber da unten kämpfen schon. Ja, es gibt hier wieder Slurp-Munition. Also ich bin jetzt in dem Großen, ne? Ich hör halt gar nicht viel bis jetzt. Ja, ich hör schon. Pass auf. Ich hör dich schon. Da ist immer noch da. So, jetzt bist du. Jetzt, ja. Ja, so ein Ding da. Kann das Slurp geben, drei? Jetzt ist einer über uns, glaub ich. Ja, ja, ist auch. Wo ist der unten? Nein, der ist unter uns. Hat Slurp, wenn du zu mir kommst. Ja, aber der ist schon. Oh, ich glaub, jetzt kommen sie. Jetzt schon da, Mick! Jetzt kommt einer. Einer. Kommt noch einer. Machen wir nochmal so, oder? Oben. Oh, warte, da ist eine Falle. Jetzt kommt er gleich. Falle, ja, der Falle baut. War meine, war meine. Ist er. Ach so. Ja. Waren zwei. Der hat den Holz. Oh, pass auf, pass auf, pass auf. Oh, der andere hat mir Granaten hergeschmissen. Ja, ja. Und hat deine Falle weggehaut, pass auf. Weggesprengt. Haha, null, Alter! Wo bist du? Ah, nee, geil. Unter dir, direkt unter dir. So schaut's nämlich aus. Warte, ich nemm die Minis noch mit für die. Die da nemm ich aa mit. Cool. Mit dir. Anders, das war wieder IQ-mäßig anders. Brainy Move, ja. Hast du irgendwas zu fliegen? Kann da die Pömpel-Ding da droppen? Die brauch ich net. Er gibt da Medipack, wart. Ja. Da oben is noch Loot ohne Ende. Muss man wieder rauf. Ja, Sicherheit sind wir alle ja noch. Ja, blaue Pump. Warte, ich muss mit die. Ja, ich nemm jetzt das Ding mal mit, da. Wir haben noch drin 12. Da haben Verbände. Okay, mir fliegen welche her. Ja. Die sollen noch in unsere Falle rein. Die blaue Tac. Brauchst du die Dinger? Jetzt können wir's. Jetzt fliegen. Dann mal wieder da herin, oder? Wo sin denn die Bäckerburschen? Mach mal die auf. Ja, Insane, das macht man dann nach dem Spiel. Das läuft grad einigermaßen gut. Ja, gehen wir weiter, oder? Nein, es sind keine mehr. Ich hör keine, glaub ich. Wir haben ja gar nicht in der Zone, oder? Muss mehr weiter. Was? Schau mal hin. Oh. Jetzt fliegen welche her. Ja, die sind da. Über uns, unter uns. Nein, gehen wir wieder runter ins Zimmer. Vierer, Vierer-Schuss. Ja, genau. So weit komm ich nicht. So weit komm ich nicht. Gehen wir so, oder was? Im Süden, Hans. Ich hab einen erwischt. Einen hab ich eliminiert mit Granaten, aber der war, glaub ich, war nicht im Süden. Ja, stimmt, wir haben ja den. Ja, zweimal. Wo is er denn? Ich seh nix. Jetzt fahr ich natürlich wieder runter, ich Depp. Ah, da vorn, da vorn, Hans. Wo? Siehst du das? Da wart noch so ein Flypack. Kommst du? Ja. Einen hab ich. Ist bloß noch einer. Wo ist der über mir? Jawohl. Ja, hab ihn. Geil. Ja, so ein Flypack, mit dem anderen kann ich überhaupt nicht. Das ist fast leer. Ah, da ist ein Medipack. Lagerfeuer hätt ich auch, wenn's ist. Da ist noch eine goldene Doppel. Ja, nur Blue Life. Was? Ja, goldene Zwei Life. Ja, Alter, was macht denn das für Gaudi, das Ding hier? Ja, gib mir mal da. Ja, jetzt ist es aus. Jump Pad hätt ich noch irgendwo hinterm Ding gesehen. Da ist noch eine goldene, gell? Ja, hab ich schon eine. Warte mal. Nimmst du die? Ah, das ist voll. Ich hab noch Verbände dabei. Ich hätt da ein Jump Pad. Baust du auf, oder was? Zeit, muss man bald aufbauen, oder? Ah, da kommt noch mal einer, da kommt noch mal einer. Wo? Bei mir. Er ist close. Aber, ach so, ja, Mann. Wo ist er jetzt? Oh, unter dir ist er. Ja, der ist da reingegangen. Nein. Wo ist er? Oh, warte, die ganze Zeit, meine Fresse, wie schlecht. Unter dir ist auch noch einer. Ja, scheiße. Ich hab nur gedacht, der war allein. Der hat ja überhaupt nichts gerafft. Der hat zuerst gar nichts gerafft. Da schießt mich von der Seite an am Head. Ja, ich hab mich wieder nachladen müssen. Voll. Ah, Kali, hab ich dir nicht. Falls du da bist. Wer ist jetzt da? Ames White, ja, der möchte noch spielen. Also, ich bin gleich draußen. Alles Gute noch. Alles Gute wünsch ich dir. Jetzt geht er wieder. Na, na. Ah, habedere. Hast du Headset? Hallo, ja. Ah, cool. Verstehst du Bayerisch? Schlecht eher, oder? Nicht so gut. Okay, dann werde ich versuchen, Hochdeutsch zu reden. Okay, danke. Kommst du klar mit der Regel? Ein Win bringt irgendwie drei oder zwei Punkte und jeder Kill einen Punkt, glaube ich. War das so? Ja, genau. Und ich spiel mit und geb dir halt meine Sachen so. Und versuch, dass ich dir keine Kills klau und so. Was nicht immer funktioniert natürlich. Jo. Moment. Ah, bist du ein Kumpel von dem, der Erster ist? Kann das sein? Nicht, mein Freund hat schon vor 2 Wochen mitgemacht, aber ich noch nicht. Ah, okay. Na gut, dann legen wir los. Darf ich fragen, wie viele Punkte der erste Platz hat? Na ja, der hat 10. Ah. Der Smoker X99 hat im ersten Spiel neun Punkte, im zweiten einen. Da würde ich landen. Fußballfeld ist das, oder? Nein. Ah, okay. Ja. Das, ja. Ach, das Paletti-Land ist das, oder? Das ist das mit dem großen Stuhl. Ah, okay, ja, okay. Ja. Duo-Modus hab ich eh nicht da, passt. Ein Slurpee für dich. Liegt hier. Okay, ich hab zwei Minis. Brauchst du noch irgendwas? Waffenmäßig? Ich hab eine grüne Burst und eine grüne Pump. Ich loote erstmal das Haus, danach guck ich. Ja, okay. Warst du am Stuhl schon? Ja. Und nochmal grüne Burst. Ich hab eine blaue AR grad gefunden. Minis hab ich noch dabei. Wo kommst du her? Schleswig-Holstein. Okay. das das erste Turnier, was du machst, oder hast du schon mal welche gemacht? Ja, das erste. Oh, goldene Sniper. Scheiße. Brauchst du die? Die schwere? Ja. Liegt da oben. Okay. Obwohl, du kannst sie mitnehmen. Okay. Hast du Raketenmunition? Zwei. Okay. Hier ist noch ein Biggie für dich. Ah, shit. Was hab ich jetzt? Minis könnt ich stacken, wenn's is. Oder wart, nimm du meine Minis. Dann nemm ich das C4 noch mit. Jo. Dann farm ich ein bisschen mehr CO2. Zu fliegen. Oh, Schüsse. Von wo? Von wo? Von wo? Ah. Ja. Von Westen? Ja. Wo sind die? Ich seh die nicht. Ah, da drüben. Ah, okay. Ach, da vorne, da vorne. Ah, warte mal, vielleicht kannst du. Komm mit ins Portal am besten. Ja. Wo sind die denn jetzt hingegangen? Ich glaub, ach, da unten stehen die. Auf der Brücke, oder? Ja, vor der Brücke. Lass zum großen Baum. Ja. Gibt's ja nicht. Ah, die bauen sich rauf. Oh, da kommen noch. Der is weak. Da machen wir gleich down. Boah. Puh. Hier, ich dropp dir ein paar Minis. Hau du den Slurpee rein. Scheiß drauf. Okay. Nimm die Minis dann. Ja. Hier kommt noch einer. Hab ihn. Stark. Brauchst du den nicht? Oder was? Hau da du den rein, ich nemm das Medipack. Du bist voll. Ja, ich hab grad schon einen Slurp. Deswegen. Ja, dann nemm ihn mit. Dann nemm ihn mit. Ja, dann lass ich dafür sechs Minis liegen. Ja. Oh, jetzt. Ey, da sind noch welche. Da unten bei 75. Alter. Kannst du mir zwei Minis kurz droppen? Ja. Sind Drei. Danke. Wo sind die? Ach, gegenüber. Einer hat mich gesniped und der andere ist beim Portal. Na, der steht drüben beim Baum. Von Nordosten. Ja, wir werden gepusht. Ist down. Ist da noch einer? Ah, hab den. Alter, da geht's ab. Kommt da noch einer? Nee. Der andere steht immer noch beim Baum, glaub ich. Na. Oder? Kommt wieder einer. Wo ist der? Ist klar. Hab den. Starke Sach. Hast du Raketenmunition bekommen? Ja, zwei. Danke. Dann sind da noch Portale? Also lass einfach mal über die Brücke gehen. Der eine Sniper ist noch irgendwo. Du hast jetzt vier Kills, okay, cool. Okay, da. Ich dachte, er wäre vielleicht im Busch. Ich glaub, alle Portale sind weg. Ja. Was ist da oben los? Weiß ich nicht. Ja, lass weg von hier, lass weg von hier. Hast du was zum Fliegen oder was? Ja, die haben halt mega den High Ground. Komm, ich hab Bounce Pads. Oh, ich hab einen ausgenockt. Nice. Dann müssen wir eigentlich pushen. Ja. Oh, hinter uns. Oder? Nee. Keine Ahnung. Nee, ich glaub, das war von oben. Hab einen. Nein, ich wurde gesniped. Von wo? Wo bist du oben? Das ist nur noch einer, der ist ganz low. Wo ist der? Ah, Scheiße. Ach, egal. Es sind noch zwei. 4 Punkte. Ja, 4 Punkte ist okay. Wie kann man gewinnen? Ja, 11 Kills mache. Na, schau in die Beschreibung, David. Ja, den hätt ich holen müssen. Eigentlich hätt ich den holen müssen, aber irgendwie sind dann schon die anderen gekommen. All in. Ich hab keine Waffe. Auch noch eine Pistole. Ich weiß auch nix. Fuck off. Ich hab nix. Ich hab leider nix. Schade. Ja. Ja, okay, also dranbleiben, da kommt noch mal ein Turnier wahrscheinlich. Ja. Okay. Also, ziemlich sicher. Tschüss. Ciao. Lucky Lucky. Keine Freundschaftsanfragen. Brauch andere Skin, ist klar, oder? Also, wer noch spielen mag, oder wenn keiner mehr spielen mag, Breakcollapse, kannst du wieder einsteigen. Jetzt muss ich schnell telefonieren. Moment. Moment. Ja, vielleicht findt ma da irgendwas. Hallo, hallo, bin wieder da. Ah, ja. Mal telefonieren, oder? Ja. Ja, gut, was treibst du so? Bist du unterwegs, oder wie? Okay. Ja, okay. Ja, okay. Ja, gut. Ja, Gladbach is dieses Jahr stark. Ich weiß gar nix. Echt, oder? Schauen wir mal, schauen wir mal. Alles klar, cool. Okay. Ja. Ja, passt, alles klar, Alter. Hau rein, hau rein. Ja, schnell mit Urquell telefonieren müssen, is klar, ne? Ja, ich mein, leck mir den Damm-Video machen, mir fallt nix ein irgendwie. Weiß auch net. Ja, redst eh mit dem Spezialisten dann. Ja, hätt ich jetzt mit dem Spezialisten geredet, aber der hat mir jetzt eine Serie empfohlen. Ja, wie hat's jetzt geheißen? Auf Netflix, PD. Jetzt weiß ich schon wieder nimmer. So ein Zeichentrick, da brichst voll zusammen, hat er gemeint. Ja, was für eine? Police Department, hinter außer PD. Jetzt weiß ich nimmer, wie es heißt. Ja, das ist so ein bisschen eine neue, ne? Ja, die ist erst, glaub ich, vor 2 Tagen hat er erst angefangen. Ich kann dem Archer empfehlen. Der Archer mit Zeichentrick. Paradise PD, glaub ich, oder? Heißt's. Ja, ja, genau. Hab ich schon ein paar Folgen angeschaut, das ist schon okay. Wie gesagt, mit Archer hat mir besser gefallen. Sollen wir so ein normales? Oder? Ja, machen wir noch wieder ein normales, oder? So zwischendurch. Nee. Vielleicht steigt ja auch noch eine ein. David ab. Der David hat keine Anfrage geschickt. Der möcht gewinnen. Triffst du auch nix, Alter? Ich triff gar nix. Null, Alter. Du weichst da immer aus? Ja, geschickt, gell? Geh mal her nach Haus. Ja. Ist der Kali noch da, oder was? Kali, bist du noch da? Hört man mich eigentlich gut, oder? Ist besser wie jetzt sonst dabei, oder? Ich hab dich vorher gut gehört. Kommt da schon wieder keiner her, oder? Doch, es kommt einer. Ja, so lala. Und die haben noch hübsch Hau. Direkt hinter das Haus. So, da ist nix. Ah, der ist Minis. Ich weiß nicht, wo die hier sind. Ah, jetzt sind sie einer. Ja, ich kann zwei zur Rennbahn. Nein, die haben schon da. Ah ja, hier ist. Einen hab ich. Hat nix gehabt. Bin unten im Erdgeschoss. Sind die unten im Keller, oder? Einer ist unten, glaub ich. Also einer war herum, der Der läuft jetzt grad auf. Wo? Das ist ja vom Erdgeschoss. Echt da rumgekommen. Kann schon kommen. Oder? Also im Süden war er. Der oben ganz durch. Oh, dort den anderen wieder, bitte. Wo? Oben. Ah, hat er Soli. Ja. Hat er's bei. Ah, stark. Stark von dir. Schrotflintenschuss, Scharfschützenschuss und Rest. Stark von deiner Seite her. Ja, kann ich auch loben. Kann man mal loben. Ich hab noch ein Mini, gell, wenn's is. Ja, ich hab noch nix. Bin hinter dir, kannst schon droppen. Brauchst du irgendwas? Nein. War eigentlich jetzt was. Da Erste zum Abgeben. Stinknormale. Ja, hab ich grad aa normale. Warst du im Keller schon unten? Ja, da waren die anderen. Echt, oder? Ich weiß nicht, wie. Da ist noch ein kleiner Pump. Ja, kleine hab ich. Ja, so richtig. Eins da herunten noch. Flieg, kleiner Wellensittich. Flieg in die Fixierung. Zone, naja. Schauen wir zu den Rifts um. Wir nach vorn das Heisel und dann zu den Rifts. Ja, oder gleich zum. Ah, spannend. Ja, Rifts sind da und Schwammerl sind auch noch. Bist du schon bei den Rifts? Fast. Ja. Ja, dann Schwammerl jetzt. Schnell in die Hütte rein. Hat noch so eine kleine MP. Ja, hab ich schon. Da hinten, da ist Rift. Ja, ins Rift. Hauen wir ab, oder? Wohin? Wohin? Ja. Richtung Retail. Ja, hier rechts von Retail, ja, ein bissel. Ja. Gehen wir durch das Holz durch, oder? Schwammerl. Hab mal grüne Pump. Hab ich schon. Ja, da sind wir jetzt auch nicht. Gehen wir da auf. Da zu den Container. Hätt ich jetzt gemeint. Ja, ich glaub, da war sogar noch keiner. Waren so ein paar Ladies noch da. Schwere Pump, da hat's gegeben für 300 Holz. Diggi, kannst du einhauen? Holger. Max. Max. Sind noch Kisten? Ist die? Ah, da unten ist auch noch. Leckerli. Und nochmal Biggie. Geil. Waffe? Na. Jetzt. Noch mehr en Biggie. Muss ich mitnehmen, is klar. Oh, ja. Die nimmen Slurp mit. Passt. So en Slurp. Aber ja, Steine. Steine is ein Riesenthema. Nächste Zone, okay. Was? Wenn, dann kommen am End noch hinter uns welche. Wenn man denkt. Oder haben wir einen geflogen? Close. Ja, hinten. Sieh's aber nicht. Ich sieh's fliegen Richtung Norden, also so näher im Norden. Wieder geflogen, überall weggeflogen. Ich glaub, die sind so Richtung Risky Reels. Also die ersten, wo gesprungen sind, die hab ich noch gesehen gehabt. Also mal die Richtung ein bisschen gehen. Ja. Irgendwo hinten aussehen. Falle. Stimmt. Gehen wir da ein wenig am Rand. Müssen wir jetzt einen epischen holen. Weiß aber jeder. Ehrenkollaps. Was? Ehrenkollaps. Jetzt spielt dann der Andi. Oh, das wird intens. Das wird intens. Ja, 4 Punkte. Das war mir halt recht, dann brauch ich nix verschicken, wenn der gewinnen da. Ich werde es überwachen, dass das mit rechten Dingen zugeht. Ja, ja, da gibt's keine Verwandtschaftsbonus, gibt's nicht. Wird hart durchgezogen. Aber hab ich da nicht auch zugeschaut, wo Ja, der hat einen Sieg geholt. Oder? Ja. Genau, ja, das war geil. Aber das Haus da unten ist noch nicht gelootet. Aber man sieht Dinge. Dann schauen wir da. Man sieht Häuser. Ja, wollte ich eigentlich auch. Wenn ich komm, warten wir erstmal auf den Zonenrand. Ja. Dann können wir immer noch runter. Zumindest die Truhen da, oder die, ja, Truhen beim Baum, die sind weg. Ja, das. Also gut, da wären ja welche am Anfang bei Risky gewesen. Ja. Hinter uns auf der Brücke da, boah, ich kann den snipern. Mach's halt. Südwesten, 195, ja, weil nicht ganz in der Zone, gell? Also, ja, lass mal, ich lass mal bleiben. Hast gesehen, der hat sich da jetzt aufgebaut. Ja, ja, hab's gesehen. Ja, gehen wir zu den Häusern. Das war ein Einzelner. Gehen wir zu den Häusern, oder? Ja. Hinten raus. Wirklich keiner. Oh. Ja, klar. Da muss ich mitnehmen. Muss ich das Ding weglegen. Verbände. Ja, klar, ist halt schon wichtig. Oh, noch mehr ein Biggie, kann ich stacken. Easy. Ich mein, ist noch. Ist da? Oh, blaues Sturmgewehr. Blaue Burst war bei mir. Falls du brauchst. Na, jetzt hab ich Grüns, normales. Schauen wir mal, was ich da krieg. Ein großer Verband. Na, lass mal. Na ja, gehen wir wieder rechts entlang, oder was? Ja, stimmt. Zweitens gerade so. Was? Ja, ja. Schon. Wenn wir da über Brück kommen, ja. Noch mehr Piggy und ein blaues Waffe. Jetzt hab ich drei Piggys. Das wird jetzt epischer. Das Jagd war weg. Ja, ich hab's Grüne liegen lassen. Ja, ja. Ich hab jetzt alles in Blau. Ja, geh halt auf. Bin eh schon wieder am Zonenrand. Da vorne ist ein Fight. Schaust du eh schon? Nein, ich bin da herum. So, fünf. Oh. Gut, aber wo sind die Breckerburschen? Sind die da vorne, meinst du, wo sie so fett gebaut haben? Ja, wie vorher jetzt gesagt. Da ist ein Loot Drop. Also auf unseren Ragnarök-Typ muss man aufpassen, aber der, ja gut, der. Ach so, der eine, ja, okay. Das ist. Dann gehen wir mal in die Zone, oder? Müssen wir jetzt runter von dem Berg leider. Ja, wobei, da warten wir schon noch drin. So, warten wir schon. Aber wo sind die? Gibt's ja nicht, oder? Ich seh. Ah, da hinten, Hans. Ein Typ da in dem, ja, ich seh ihn fliegen, da ist ja so eine Zone. Ja, genau. Sind's noch fünf? Vier. Im Busch. Sitzt anders im Busch. Ja. Zone kommt, schauen wir mal, ob da noch von hinten noch einer kommt. Ja, eben, warte mal. Alter, der sniped. Der hat auf die geschossen, ja. Müsst mal Klo einbauen. Ja, er macht auf, er steht hinterm Baum, glaub ich. Südwesten. Ja, er trifft mich, er trifft mich. Ja, mit zwei Slurpees haben. Er steht aber frei da, also. Jetzt kommt er runter. Echt, oder? Das ist fast. Ja, zwei sind's. Ja. Ja. Wir sind nicht in der Zone. Das gibt's ja nicht. 52, also jetzt hab ich ihm schon mal ein paar mitgegeben. Der andere schon. Nein. Und da wird sich noch hier. Das gibt's ja nicht. Dass ich den nicht triff, hä? 23. Ja, passt. Schießt du mit dem Sturmgewehr, ich versuch noch zum Snipern. Der healt jetzt, ja. Ich weiß nicht, wo der andere ist. Der andere steht da. Ah, jetzt schaut der andere. Wieder fast. Hab ich auch 53 wieder mitgegeben, den anderen. So ist es. Er steht hinterm Baum. Wir sind wieder zusammen, oder? Wir sind nicht in der Zone, gell? Ja. Schon, weiß ich. Jetzt kommen die anderen, die werden angegriffen wieder. Ja. Ja, lass mal die. Ja, lass mal. Sind wir ärmer. Fette Hits, Alter. Viere. Der andere geht raus. Müssen wir eigentlich viere gehen. Muss auch. Ich hab keinen Mun mehr. Was? Ich hab noch zwei. ja. Die kämpfen vor allem. Ah ja, mir müssen in Zone, oder? Ja, ja, müssen wir, genau. Gehn mir in Zone. Lass ma die einmal. Ja. Die müssen ja fast zusammenkommen. So, da hinten laufen se. Einer ausgenockt. Easy way. Er ist down. Vom anderen down geschossen. Oben am Baum sitzt auch noch einer. Ja. Ich hab kein Muni, ich muss zu dir. Komm zu mir, ich hab noch Muni. Es sind bloß noch zwei, gell? Ja. Warte, gib der Muni. Hab ich hingelegt. Ja. Okay. Nicht so. So, genau. Getroffen. Jetzt muss ich auch sparen, hey. Aber jetzt müssen wir eigentlich, kann man mir gleich in Zone gehen, hey, dann können wir's abfangen. Bist du vor? Ich schieß ein bissel. Ja. Wo sind se? Ich weiß nicht. Ich weiß gar nicht. Ja, warte, die haben wir noch. Bist vor? Oh ja, der hat mich. Nein, ich geh nicht vor, wenn, dann gehen wir in Zone. Ja, meine in Zone. Also, jetzt ist er runtergesprungen. Geht zu uns. Ist nur mehr einer, gell? Ist nur mehr der. Nur mehr der. 31. Jawohl. Komm on. Ja, also. Ja. GG. GG. So, Andi, bist du bereit? Geht ja doch. Also Andi, wenn du bereit bist, kommst du einfach rein, oder warte, ich schau mal, ob der überhaupt online ist. Ja, er ist, oh, er ist in der Lobby. Er ist in der Lobby. Okay, meiner. Tut sich warm spielen, tut sich warm spielen, oder? Nein, der spielt nicht. Der ist anders nervös, das ist klar. Steht brutal unter Druck, schon, ne? Ja, wir haben's vorgemacht grad. Wir haben's jetzt vorgemacht, es geht, easy. Alles gut, ey. Sollen wir noch eins, schnell ein anderes Ballerspiel, eins mit den Pumpen, wenn bis er kommt. Bis der kommt. Ist ja aber jetzt schon Hautnah heißt das, oder? Ja, hautnah. Alter. Hautnah. He kept on saying, "Oh yeah, this to that, to my team." What? Oh yeah. WTF? Hey, what's up, man? What the hell? Hey, what's up, dude? Wait, what? What's up, dude? Swearing. You're old enough. Oh, I was talking to my friend Speedy. Oh, really? Okay. Oh, that's nice. Yeah, that's very nice. Thank you. Oh, no problem. Yeah, thank you. Oh, no problem. Yeah, this is me. This is now, subscribe, Fortmice. You're live on YouTube right now. What's up? You're live on YouTube. Seven viewers. Fortmice. Subscribe, Fortmice. Wait, I don't have a YouTube channel, though. I have a YouTube channel. You are live right now. Where are we going? Wait, did you... Oh, we're going to Loot Lake. You are live right now. Type in Fortmice, easy, on the easy way, you know? No, I'm going to bloody Loot Lake. Yeah, we go Loot Lake, okay? Tilted. What? Middle out. Was? Ah, mir gehn Tilted, oder was? Komm ich nimmer hin. Tilted. Oh, schneller. Oh, what now? I go Loot Lake. Loot Lake. Okay, Loot Lake it is. Hey. Oh shit, da han en Haufe Gegner da bei mir. Ja. Bist du, weil ich bin mitten Ich bin im Loot Lake, aber nicht in der Mitte. Ja, ja, ja. Ja. Du bist. Ah, sechs hab ich ihm abgezogen. Das muss gelangen. Ja, jetzt haut's mich da. Oh. Yeah, boy. Oh, boy. Einen hab ich, einen Streamer hab ich. Alter, geht's da zu. Ich hau mich grad auf. Kommt noch einer? Ah, come on. Doch, das lebt noch. Ich hab nur Chest Grenade. Wo sind die? Wo sind die? Holy moly. Ich hab nur Pampe, nur Pampe. Ja, das ist ja der Pampe-Modus. Ah, stimmt. Sei froh, ich hab nur Granaten. Ja, wo sind die ganzen Leute? Oder was ist denn da so laut? Ich muss da runter. Er hat ihn, er hat ihn. Komm runter, HP. Waffen ohne Ende. Ah, scheiße, jetzt bin ich down. Da unten ist ein halber Toter, da kannst du die Waffen holen. Den, da, bei dir ist einer, ja, hinter dir. Komm ich nicht durch, komm ich nicht durch. Scheiße. So. Wart, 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 jetzt komm ich hin. Ah, Kruzifix, was ist denn da so laut, hey? Wichskrippel. Schmor mit dem fertig, dass du Waffen hast. Oder hast du? Nein, ich hab immer noch nichts. What the hell, what is so loud? Why are these guys shooting me? They're chasing me. Ah, scheiße. Chaka bla. Yeet. Jawohl. Alter, kommt noch einer. Blaumütze, Blaumütze. Ich bin immer noch ohne. Der da unten so. Oh, Mann. Oh, come on. Was, du bist immer noch ohne? Da liegt ohne Ende Zeug umeinander. Wo, wo, wo? Ja, okay, da waren doch drei, die gegrabt haben. Ja, ja, revive me. Yeah, no problem. Alter, über dir, zwei Leute. Can anyone give me a Hey, what is wrong with your microphone, man? You crazy or something? There's a guy outside. Oh, come on. Can I have some shotgun ammo? Can I have some shotgun ammo? Sorry? Sorry? Das gibt's ja nicht, dass ich immer noch leb. Ich leb immer noch und hab noch überhaupt nichts gemacht. Jetzt hab ich schon den dritten wieder. Jetzt hab ich null Schuss, null Schuss hab ich in meiner Pump. Oh, über uns. Warte, ich brauch schnell die Pump. Wo ist denn der? Ah, da. Alter, was geht da ab? Oh. Ich komm. Ich hab halt bloß 30. Ich hab einen ausgenockt, der war gleich down. Wo ist denn dem sein Loot? Oh, the second I got the Wart, ich kimm, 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 kimm. Is da, ich kimm, aber da san noch zwo am Decken. Mann. Geh mal auf die Treppen auf. Bau di einfach ei. Ich kann nix bauen, ich hab nix. Tu mi wiederbeleben. Ah, so. Ah, kimm, Alter, mach mal dei scheiß Mikro aus, hey. Was is denn das für ein Wichser da? My name is Goliath. Oh, nice. Ich hab's doch gesagt. Ich hab's nicht gehört, Alter. Der ist im Rage-Modus. Ich komm noch, George. Come on, George. Yes, George. Down there. I trip him. I run in him. Yeah. Yes, nice. Yes, baby. Ich steig jetzt aus, ey. Last one. Anders intens. Was is denn jetzt mit dem Andi? Was? Jo. Oh, jetzt is er da. Oh, leck mir am Arsch. Hey, das Spiel, Alter. Ja, ich weiß schon. Wie geht's dann? Heute haben wir schon einen epischen geholt. Oh ja, ja, grad mit dem einen Pilz gehabt. Ah, jetzt? Grüß euch. Grüß euch, hab ich dir. Alles Gute. Au. Über alles. Also, Folgendes. Du hast vier Punkte, gell? Sechs, sieben Kills brauch ich schon. Aha, sechs, sieben Kills brauchst du schon. Das muss dir klar sein. Ja. Das muss mir klar sein. Das muss dir klar sein. Wie viel hat der meiste? 10. Ah, leck. Der 10. Vier, oder? Ich glaub, der hat vier. Jetzt musst du halt schauen, spielst taktisch. Wie spielst? Mei, es ist natürlich nicht einfach. Also, jetzt spielt Andi Zock, der hat vier Punkte bis jetzt. Was? Nein, ich rede mit dem Livestream. Und der kann natürlich jetzt noch einiges reißen, ne? Das ist klar. Das muss euch klar sein. Erstens. Ja, eigentlich. Ich hab davor sogar noch einen epischen geholt. Na, ich hab auch grad einen geholt. Im HP. Echt, oder? Ja, freilich. Wie viele Punkte hat er? So, jetzt. Okay. Ja, wissen muss das selber. Legend, Legend, der lacht mich schon eigentlich an. Der lacht dich an, oder? Legend lacht mich an. Crazy, da wären zu viele Leute gegen Legend. Müssen wir jetzt schauen, dass wir nicht gleich sterben am Anfang. Ja, es ist klar. Das ist klar, ja. Und da fast sagen, dass wir auf die linke Seite gehen. Okay. Die blauen Häuser da hinten, oder? Ja, genau. Ja, da waren meistens nicht so viele Leute. Meistens geht's bei Standard und so, also bei Hundshüttenhaus geht's immer so zu. Ja, stimmt schon. So, jetzt wird's episch, Leute. Heißt 6 Stunden Livestream oder was? Bah, glaub ich nicht. Nicht? Weiß ich noch nicht. Ich mag mich da jetzt nicht festlegen. Na, okay. Ja, gut, kann man verstehen. Noch nix. Ein Team, einer, einer, die fliegen auch da um, Alter. Fliegen auch da um, Alter. Fliegen Baum. Ja, der ist unten drin, unten drin ist er. Hast du Waffen oder was? Ja, ich hab Waffen. Der ist unten drin. Warte, da. Oh, ich hab auch eine. Sehr gut. Oh, LMG, das ist halt schon der Wahnsinn eigentlich. Brauchst du das? Brauchst du das? Das nimm ich schon, nimm du Pump. Der ist auch, der ist auch. Oder? Wo ist er? Ja, er ist auch. Wo? Unten ist er. Devil haben wir halt mehr nicht, gell? Möchtest du noch gehen, oder was? Ja, ich bin grad. Gegenüber ist einer, gegenüber, du kannst da sprayen, Alter. Wo bist denn du jetzt? Direkt über mir, gell? Ich bin unten drin. Ich bin herum, der ist, der ist hinten, Alter. Die gehen um mich. Schieß, geh aufs Dach rauf. down. Jetzt kommt, einer ist bei mir. Halt. Wart mal. Hab ihn angeschossen, mach ihn down. Der ist weak ohne Ende. Oh, ich kann nicht abbauen. Warum nicht? Fuck off. Jetzt musst du allein machen. Auf jeden Fall, den hab ich 80 abgezogen, also mehr kann ich nicht tun für die. Ich weiß schon, ich kann aber nicht abbauen. Ja, warum nicht? Dann halt doch Holz. Musst überleben, du hast bloß noch 10 Leben, Alter. 10 HP. Der andere wieder. Der ist weak ohne Ende. Ja, ja, ich hab den anderen down geschossen. Ja, passt. Den musst du auch noch hin, Alter. Ja. Ich hab mal einen fetten Headshot gegeben mit der Pump. Also viel hat der nimmer. Wohl. Ja, der wird revived. Was, der wird revived? Ja, ich hab einen down geschossen, der wird jetzt bestimmt da drin revived. Ja, bestimmt. Aber wo han die? Ja, da drin han sie. Ich hab's gehört. Ich hab's auch gehört. Die hauen sich um aus. Alter, die haben ja ein eigenes Event zusammen. Sind absolute Noobs. Jetzt können wir's halt nicht. Jawohl. Jawohl! Der Typ hat's drauf, Alter! So schaut's aus! Alter! So schaut's nämlich aus. Alter, ich bin an, Alter. Alter. Was war denn das, Alter? Hast du's gesehen? Ja, was war denn das, Alter, hey? Leck mich am Arsch. Alter. Ja, anders den Turn-on hat den anderen gegeben. Anders den Turn-on hat er ihm gegeben. Da waren aber neue, die haben doch Granaten geschmissen, oder? Ja, das waren doch die, oder? Ja, heal dich mal, Alter. Hast du das blaue Jackwer mitgenommen? Ja, da musst du irgendwo in ein Haus gehen, wo was ist. Da war doch noch irgendwo eine Kiste, oder? Ja, ja. Die Kisten hab ich mir aber geholt, meine ich. Die liegt da neben der Dach. Schau jetzt gleich auf, ich weiß nicht. Das Jackwer. Gott. Oh Gott, der ist anders nervös. Da war schon hin, da ist ja der ganze. Leck, Alter, hab ich die gefetzt. Das war fast schon der Wahnsinn. Dort noch ins, Alter! Ja, in das Haus da reingehen, da ist noch auf alle Fälle Loot drin. Ich muss noch überall rein. Fortnite Squad, ja. Was heißt denn das? Versteh ich nicht. Kann kein Russisch. Bin ich schon recht. Ja, woher kennst du jetzt einen Saufi? Jetzt einen Saufi, Alter. Jetzt einen Saufi mit Ansage, Biggie. Das ist auch gut. Das LMG, das ist schon stark. Das ist stark auf die Natten. Das nemm ich jetzt einmal mit. Granaten hast du doch auch schon eine, oder? Nimm doch den noch mit. Was? Ja. Granaten? Nein, das war noch eine. Stream ist am Eskalieren, oder? Stream ist am Eskalieren. Anders. Ja, jetzt brauch Verbände, mein Gott. Schau, geh ins Fläschenparkhaus um, in das Haupthaus, da ist was drin. Und da hätt man jetzt schon noch links umschauen können, oder? Ja, also sei mal nicht böse. Das Haus kannst du vergessen. Zone kommt, gell? Ist euch schon bewusst, oder? Ja, Zone kommt. Und du hast 25 HP. Brauchst du einen Saufi? Nein. Ja, auf aufs Dach. Oder in der Garage. Kisten. Ey, das ist ja der Wahnsinn. Kisten, Alter, Omar. Ja, ich bin anders nervös. Der andere neben mir, mein Gott. Omar, das Kisten, bau dich halt auf, ey. So, da muss jetzt der Saufi drin sein. Da muss jetzt der Saufi drin sein. Zone kommt, gell? Wenn du jetzt an der Zone verreckst, dann kannst du aber gleich anschauen, was kommt. Ja, wenn du das hernimmst, oder? Oder? Schau, Tankstelle. Nix drin. Oh, da im Kellerhaus, da ist was drin. macht denn der Typ da? Da noch die Kisten da oben. Ah, ist das intens. Zone kimmt, Alter, du hast bloß 25 KP. Brauchst jetzt Verbände, Alter. Oh, Medipack, haust rein. Haust du sofort rein. Ja, mach ich doch, Alter. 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 Intens, Alter. Ja, exakt. Ganz ruhig bleiben. Ganz ruhig bleiben. Ja, alles easy. Ich brauch da Rifts eigentlich. Nein. Ja, ich weiß nicht, da darf ich nicht umgehen. Ja, nein, nein. Bin einmal am Loot Lake, da werden sie jetzt wieder geiern. Die Tanke noch drin, ja. Ja, ja. Okay. Nein, das ist so intens. Nein, ich brauch mehr. Alter, was war denn das, wie die beide? Ja, jetzt, es gibt eigentlich nicht. Du hast jetzt sechs Punkte, hast. Du brauchst mindestens noch epischen. Ist eh besser, wenn der Meister an ist, dann kann er zuschauen. Der Commentary. Ja, sauberes Commentary machen. General God schreibt intens. Schaut der Ping aus, gut, oder? Ja, 20er Ping. Ah, direkt am Loot Lake, du, mei, ich geh jetzt links vorbei. Du Dummes. Ja, nicht direkt links, aber auf jeden Fall ein wenig weiter links rein. Ah, da ist schon eine fette Burg, siehst du das? Alter, was ist denn da abgegangen? Kannst du einen snipern? Aber da vorne ist Baum fort. Ja. Gehst durch, oder was? Null, da geh ich bestimmt nicht durch, Alter. Ja, da ja nicht. Aber links ist auch ein Schmarrn eigentlich. Warum ist das ein Schmarrn? Ja, passt schon. Ich brauch nur einen epischen, oder? Eigentlich recht. Nein, eigentlich stimmt nicht. Absolut kein. Wenn du einen epischen hast, dann hast sechs. Dann hast 10 Punkte, ja. Stimmt, dann bist du Erster, punktgleich. Du musst in der Spielwiese noch mal ein Ding machen. Echt, oder in der Spielwiese? Oha. Das war ja anders episch. Das war episch, Alter. Spielwiese, eins gegen eins. Die ersten zwei gleich müssen wir in der Spielwiese. Eins gegen eins. Jetzt ist auf ein Biggie. Oh, ein Biggie, jawohl. Wieder. So, das ist episch, Leute. General God, cool bleiben, schreibt er. Cool bleiben. Was? So hat Biggie nicht genommen, mein Gott. Jetzt kommt Zone, Alter. Ich weiß schon. Du musst dir das Teil. Brauchst jetzt nimmer looten. Ah, ich weiß schon. Da kannst du eh da laufen. Ja. Ist das da rechts? Ja, wenn du rausfällst, nicht, dass du Fallschaden kriegst. Ja. Ja. Passt, kann ich nicht. Ich glaub, das ist eine gute Lobby, Alter. Meinst du echt, oder? Lauter Noobs. Ich glaub, lauter Noobs. Ja. Ich halt mich jetzt ein wenig zurück, gell, mit dem Reden, weil das ist ja brutal. Ich kann da so viel Sachen sagen. Ja. Nein, freilich. Da vorne läuft einer. Oh, da vorne auch noch einer. Sieh, der holt sich Start, Alter. Peek halt von der anderen Seite, von der Seite peekt man doch nicht. Das weiß doch wirklich jeder. Sag einmal jetzt, ich muss in Zone. Ja, das stimmt. Die werden jetzt gleich vor mir stehen. Meinst? Ich muss irgendwann mit dem Jaguar ausschalten. Auf alle Fälle. So eins gegen eins. Da eins, da eins vor dir. Scheiße. Ehrlich? Oh je, das hat's. Das war komplett. Mein Gott. Mein Gott. Schießt du hin? Ah, scheiße. Verkackt. Ja, die haben die gesehen gehabt, leider. Naja, dabei sein ist alles, gell? Sagt man immer so schön. Sagt der, was hat jetzt der? Moment. Wo is er denn, der Bursch? Da is er. 4, 6 Punkte. Das is ja net gegangen. Nein. Nein, nein, es wird net gelungen. Es wird da net gelungen. Dann noch normales Duo, oder was? Alle. Ah, gut. Schade, GG. GG. Ah, immerhin jetzt einen epischen. Wo gehn mer hin? Boah. Wo gehn mer hin? Retail, Retail. Oder was? Ja, freilich. Muss da fast Retail gehen. Ja, P, wenn du Bock hast, dann können mer einen Dreier da. Oder wenn noch jemand Bock hat, kann man einen Vierer da. Da han schon ein paar da. Keine Ahnung. Gehn mer Retail, oder? Ja, ich geh, freilich. Okay. Ja, wer ist da unklar? Geh da rein. Okay, da rein. Oder bei mir ist einer. Naja, hat mich schon wieder. Ja, einer ist gefettfingert. Da steht er. Ah, ist er eh schon da. Schau mal, wer noch online ist. Bei dir einer da? Der Feist Mari, das ist doch dein Schulkollege, oder? Ja. Und der mitspielen oder was? Alle? Aber der, glaub ich, der ist gerade in einem Duo. Ja, lad nochmal ein, oder? Und dann. Ah, hab ich schon. Au. Okay. Wenn da nicht der schon wieder mitspielt, dann müssen wir jetzt in Flash gehen, ne? Ja, klar. Das ist klar. Wo jetzt dann ewig. Oder Lucky. Und Fette. Richtig, ja. Das ist der andere. Ja, gehen wir, Alter. Jetzt brauchen wir nicht mehr Fatal Links gehen. Ja, jetzt ist es zu spät. Gehen wir dann, Lazy. Ja, gehen wir Ding, ja. Nein. Sin schun zwo draußen. Nur drin. Drei sin schun draußen. Geh mal auf Dusty. Ich geh. Dusty, okay. Im Falle. Dusty, okay. Der liegt da direkt am Weg. Wieder umkehren. Ja, okay. Meistens wär das dann was, wenn's so. Fast immer. Mal schauen, unser Typ. Ja, ich glaub, er fliegt net her, oder? Doch, ich mein, ich komm da noch. Minis. Blaue Pump. Let's go. Nein! Wart, du brauchst Mun dazu, oder? Nein, nein, ich hab schon. Kriegst du grünen Sturmgewehr, ja. Okay. Verdammt, ich hab genau gewusst, da kommst jetzt du. War aber ganz schön knapp. Ja, das war schon knapp. Aber ich hab net gewusst, ob das du bist oder irgendein anderer Typ, ne? Ja, ob's der Freddy ist. Oder was? So, die Double Pistol. Ja, en Biggie hab ich noch da liegen. Ich hab jetzt aa en Biggie, den nemm ich gleich. Na, wart, den nemm ich. Andi, da, Biggie, dann nemm ich den Slurp da. Also Double Pistol. Ah, wart, ich hab noch en Mini. Wart, wart, wart. Ja, warum? Ah, na, doch lieber zwei Biggies, ey. Okay. Hast du zwei, das hab ich net gewusst. Ja. Gary, I like it. Bist endlich aa mal da. Warst denn schon wieder Frühschoppen, oder? Schau mal, Hafkins, da ist deiner, deiner. Oh, ich hab noch en Biggie. Pre-Collapse, war für die was. Is er unten drin? Ja. Ah, mag ich net. Ja, alles. Bin gleich da. Jo. Ja. Wo? Ach so, das ist da, ne? Da bei mir, wo ich steh. Liegt noch Golden rum. Deagle. Ah, Deagle. Ja, wobei, das, nein, das Dynamit. Hast du den noch? Wo bist du? Ja, da, komm mit. Da is er drin. Ah, da unten. Okay. Ich hab noch en Taschenlüfter dabei, gell? Oh, die blaue. Hat mir. Taschenlüfter is immer gut. Ja, im Store war aa noch keiner oben, da noch Kisten oben. Und Rifts aa. Rifts aa. Chillen ma da mal hier, oder? Ja, wie geht's? Ah, ich hab e Lagerfeuer. Und ein Mini hab ich. Kann ich bei Minis decken. Na ja, aber dann müssen wir mit dem Taschenrüffel ausführen. Oder, ja. Ja, dann kann ich das Ding nehmen. Ja, wir können mit dem Teil auch aus. Schon weg. Fliegen wir eigentlich hin? Keine Ahnung. Sind schon einige. Ja. Keine Ahnung. Loot Lake oder was? Fliegen wir Loot Lake mit rein. Okay. Ich glaub, da hinten haben wir ja 330. Ja, da haben wir. Ich bin grad immer angesprungen, Loot Lake. Ja. Gehen wir aufs Dach, oder? Ja, ja. Da haben ein paar. Hat ihn da hinten sniped. Ja. Das gibt's ja nicht, dass da nix trifft, hey. Das ist ja unmöglich, da jemanden zu snipern auf dem Loot Lake. Mein Gott. Kommen. Kommen die raus? Ja. Naja, so gut wie eigentlich. Also vorne eins noch. Droppen welche um wahrscheinlich. Fliegt da. Da einer kommt, gell? Da einer ist da, gell? Wo ist der? Da an der Sniper. Hä? Der fliegt doch. Unter uns ist einer, oder? Was denn? Ja, haben zwei Teams da. Treffer keinen. Wo ist denn da ein Treffer? Da ist einer. Wo? Ah, ja. On me, on me. Der ist todesweak. Ah, fuck. Warte, komm. Ich bin nur noch. Wo ist der Wichsgruppe? Da bei mir. Alter, ich fahr ja anders da, bin. Ich geh am Loot Lake, scheiß drauf. Warte, ich hol mal. Hit. Der ist so weak da vor dir. Ja, das ist anders schwer. Ja, muss ich unterschreiben. Da vorne ist einer, Meister, geh mal hoch. Ja. Wo ist der? Der ist down, der ist weak. Ich hau drauf, Alter. Ist down, ist down. Da ist noch ein Sniper in der Fabrik im Westen. Ja. Getroffen. Der ist direkt vor dir, gell, Meister? Ja, ja. Oben ist auch einer. Oben. Ja, eben, der oben ist. Einen hab ich. Ja, sauber. Kommt noch einer. Unten, unten, unten. Warte, da. Oh, hinter mir, hinter mir. Ah. Alter, haben da viele Gegner. Hol ihn, hol ihn. Moment. Ganz hinten. Ist down. Ja, ja, ja. Alter, das sind noch fünf Teams oder so. Alter, was ist denn da los, Leute? Ah. Ist das krass. Das ist eine Maus. Einsatz. Unten, Hans, unten, beim Fenix. Der ist tot, ist. Und andere Hits. On you, on you. Ey, der ist so weak, wo ist denn der jetzt? Ah, warte. Wo ist der? An der Falle baut. An der Falle baut, Vorsicht, ja. Ah, da ist noch einer. Ah, der ist über. Der hat fette Hits. Ja, dann Hit. Ja, ja, halt du, halt du da oben die Station, Meister. Andi, ja, das glaub ich gescheiter. Oh, oh, auf der Hauptinsel hat neu. Wo ist der? Da ist noch einer unten, der ist weak ohne Ende. Der, ja, ja. Die Tussi da. Ja, jetzt da drin muss. Und da hat er die Mine, die Falle. Die Eisenwand ist die Falle. Ey, der hinter mir. Andi. Alter, da ist noch einer. Mein Gott. Jetzt ist der Andi auch down, pass auf. Ah ja. Oh, von der Insel dann. Ja, da waren so viele Teams, dieser Wahnsinn. Oder Insel haben die dann schon. Ah, scheiße. Ah, ja. Ah. Nein, ich hab Kartoffeln ausgegraben. Was? Hast du kein Mais oder was? Der Kartoffelbauer. Crazy. Das war, also Loot Lake ist schon anders intens immer jetzt. Das ist schon heftig, ey. Nur mit dem Schrotflintenmodus. Und glaub, machen wir da, ne? Machen wir da. Na dann. Im Garten, ah, okay, fleißig, cool. Und schmeckt's gut? Gibt's Pommes halt, oder? Riesenthema. Hashtag. Pero que estoy bailando. Alter. Hello. Hey, what's up, dude? Okay. Hola. Shut up, dude. Aha. Hola. ¿Qué tal? Wir kommen den Stummen jetzt gleich wieder. Ich glaub, auf Optionen. Optionen, ja, auf Optionen. Einfach draufklicken, oder? Ja, ja. Aber ich tu nicht. Ja, ich hab schon gestorben. X. Okay. Lando, oder was? Was? Lazy. Here we go. All in, oder? Lazy mit de Schrotflinten, gell? Einen Fisch hat's gegeben. Was hast du denn für einen Fisch gegessen? Hast du einen gefangen, oder was? Hast du einen Fisch gefangen? Oh. Zander. Zander, oder was? Ich bin in Whisky gegangen, scheiße. Servus Dorian, ja, du kannst mitmachen. Schau, in Beschreibung steht alles drin. Oh, da kommen einige her. Ich bin falsch geflogen, ich komm zu spät. Ja, ist ganz spät. Geh aufs Haus. Ja. Ja, da landet einer bei mir, das gibt's doch nicht. Da ist null und der landet da. Ja, aber episches Spitzhackenduell. Ich bin vorn, glaub ich. Nein, ich bin hinten. Bei mir ist ein Gegner, aber ich hab nix. Ich muss abhauen. Alter, chill mal, chill mal. Alter, ich hab 10 HP. Er läuft mir nach. So laut. Er läuft mir nach, wenn mir einen Schlag gibt, bin ich hin. Da ist einer mit Enterhaken hinter dir, Mike. Nein! Zwei zieht sie ab mit der Scheißding wieder. Forellenfilet, leckerli. Hey, ich komm, ich komm, Mike. Ja, schnell. Spät. Ah, der hat eine Waffe. Ja, jetzt hat er vor mir eine Waffe. What? What? Ganz fein. Wo ist denn eigentlich der Brekollaps? Wo ist denn eigentlich der... Alter! Ich hab mich da schon umgebaut. Hast du dich verlaufen, oder was? Falsch geflogen. Was tust du? Digga. Das kann ich Material nehmen. Wie viel hab ich denn da? Ja, wird knapp. Ah. Nein! Spring ich nicht mal ins Wasser. Ich bin falsch. Anders falsch geflogen. Nein, das ist normal da, oder? Ah, aber der. Kann man normal, oder was? Ja, will mitspielen, oder was? Alle. Hab gesehen, dass ihr's im Stream gekauft habt, gleich mal nachgekauft. Was hast? Gleich mal nachgekauft, den Emote. Ach so. Kostet bloß 200. Ja. 400 % Wochenende. Das ist schon der Wahnsinn eigentlich. Was haben wir? 400 %, was? 400 % mehr EP. Echt, oder? Mhm. Crazy, ja. Ja, das hat anners gut gschmeckt. Ja, glaab ich schon von rein, oder? Von eich am Chiemsee aus, oder was? Oder von der Fraueninsel. Das is ein Thema, ne? Weiß aber jeder. Ja. So. Jetzt haben wir den Pump-Modus, gell? Weiter. Nochmal. Echt, oder? Ja, natürlich. Ah, darf man den nicht, oder? Tilted, wer möcht da Tilted? Wer möcht da Tilted? Wer is gelb? Präkollaps, okay. Alle, alle beim Pump-Modus, oder? Ah. All in. All in. Hey, mach mein Stream aus. Ah, ich bin ausgelaufen. Fängt ja schon an, oder was? Der andere. Wir gehen all in. Das sind ein paar hundert andere. Ja, wahrscheinlich. Ja. Da fliegen einige her. Die Frage ist, wo gehen wir hin? Also ich komm. Main tät ich eh kommen. Main, oder? Ja, Main tät ich auch schon hinkommen. Trump Tower, oder? Mhm. Der große. Ja. Ja, dann geh ich da auf der Seite rein. Ja, oder fliegen einige um hier, einige Leute. Alter, ja, er macht mich aus. Ich geh von unten rein. Fuck, wieso ist er jetzt hier gegangen? Ah, ich hab's. Nein, er hat's. Scheiße, fuck off. Ah, fick dich, Alter. Ich hab noch keine Waffen. Ich hab aber auch Pump. Ja, der Typ hat eine Pumpe, passt auf. Ah, wo? Wer, wo? Ah, ich hab ein Tech. Ich hab ein Tech, Alter, ich hab ein Tech. Komm auf, hol den. Alter, der wirft mir andere Granaten her, der Wichskrüppel. Ja, ah, das kann er nicht bringen, das kann er nicht wirklich nicht bringen. Nein, ich bin down. Präkollaps ist er da. Mein Gott, der ist. Ja, der Cristiano. Scheiße, ich hab nix zum Bauen, ist das doch schon. Da ist er, OP. Ah, mit seinem scheiß Jetpack. Ich hab ihn schon gesehen. Ah ja, der hat ein Jetpack. Ah ja, ja, Double Barrel, voll im Gesicht. Ist der oben oder was? Scheiße. So, jetzt schaut der Livestream auf dich, ist ja klar, oder? Druck ist auf deiner Seite. Au, au, au. Egal. Ja, ja, der hat mich auch gekillt. Oh, schade. Ja, man kann's nix machen. Mit muss ich auch einen Stream ausschalten. Ich glaub fast. Ich glaub fast, weil jetzt hab ich zweimal einen Stream stoppen. Schauen, ob das ein Ping wirkt. Insta-Story machen, ist auch klar, oder? Au. Was ist denn jetzt wieder los mit dem Scheiß da? Jetzt geht das Handy nicht mehr los. Wieso ist das Handy so spackhaft? Hä? Kann gar nichts mehr da. Was ist da los? Was ist denn mit dem Handy los? Hä? Das ist aber ein Witz, oder? Ja, Kruzifix. Spackt andersrum. Wer ist sauer? Wer ist hier die? Ja, das ist ein Witz. Ah, schon wieder den Kampfmodus. Ein Ping bleibt gleich bei mir. Ja, der Stream läuft aus. Ja, is widder der Pumpy-Modus, glaab ich. Kriegst gleich. Okay. Oder nicht? Easy. Oder Tomatentempel. Ah ja, klar, easy, ja. Wo is er? Aber diesmal nicht nach Risky. Lazy oder was? Mhm. Ah, wie lang streamst du heut noch? Ja, das weiß ich auch noch nicht so genau, aber ich brauch auf jeden Fall jetzt da noch mal eine Pause. Das weiß aber jeder, also. Aber schon länger. Also in ein Slurp. Ja, ein Slurp hier haben und so ein bissel Futtersack auffüllen. Also ein anderes Team fliegt her. Mhm. Kann ich so unterschreiben. Kann ich auch so unterschreiben. Ist schon unterschrieben. Naja, oder das ist der graue Ticker. Super, ich hab keine Waffen nicht. Mir sind Gegner. Ich hab keine Waffen. Ah ja, der is One-Shot, Alter. Kann auch kein helfen. Ich hab auch noch. Gar nicht. Das ist Ich hab noch ein Tac. Warte. Einer down. Hab ich aber Kisten. Okay. On mir is noch einer, glaab ich. On mir is einer. Wart mal, sie wirft Granaten rein. Wart. Ich hau ab. Zwei Mates. Zwei. Mates, Boogie, Boogie Bomb. Hinter dir, hinter dir. Ja, der geht mir. Oben, der ist down. Schön, Mace, schön. Hinter dir, der ist down. Ja, ich hab ein Tac, ich hab ein Tac für dich. Ja, bring mir mal was. Muss mich healen, hey. Ja, ja. Wichskrippel. Das ist ein Loot. Merci. Ja, gibt's hier kein MP, ne? Der eine, der liegt. Oh, on me. Wo? Oder wer war das bei euch? Zwei. Oder oben schon einer. Ah. Ah. Ah, nix. Ja, gut, da unten noch. Oh, da vorne ist einer. Wo? Ah, auf rechts, W. Westen, oder? Westen, ja, ja, genau. Ziemlich weit weg. Ja, ja, den haben wir gleich. Oh, der hat sich ein Fort gebaut. War ich. Da mal Kisten oder Waffen, gescheite irgendwas. Immer Hit. Ja, der ist noch. Alter, was ist das? Wie ich den noch abstauben wollte. Lunatic oder was? Sag ich das richtig? Wie ich den noch abstauben. Können wir da einen Loot haben, oder was? Schon. Alles gut. Der Westen, der weit weg. Ja, da ist ja nichts Gescheites mehr. Ja, war nicht immer mehr. Ja, Sturmgewehr oder was? Seni hab ich schon. Das ist das Einzige, was ich hab. Das ist der Pump-Modus. Ah, scheiße. Nimm mir ja die Waffen. Oder Mund. Alter. So, jetzt hab ich keinen mehr. So geht's nicht. Geil, ich hab 0 Kills. Oh, da ist was Goldens. Da vorne ist was Goldens. Zack, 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 zack. Geil, geil, geil. Alle am Geiern sein. Alter, verpiss dich, das. Ah, Wichskrippel. Komm, ich kann mit dem Teil eh nicht umgehen. Aber Nein. Ey! Hab gar nichts mehr. Sauber ausgespielt. Mag er nicht mehr. Oh, Alter, jetzt flieg ich in der Luft wie blöd. Alter, ich brauch die scheiß Jetpack, ja, ich seh nicht wohl. Verpiss dich, Alter. Jetzt, Kruzifix, das ist meine gewesen, hey. Ich hab nur eine graue. Okay. Da ist es dann. Ich hab noch Medipack dabei. Ja. Oder bei Blue Life. Null. Da vorne ein neuer auf SW. Ja, ich seh's. Alter, aber gehen wir die gleich hoch, oder? Ja, Fralle. Gehen wir auf den Loot Lake, oder? Oh ja, ey, das wär intens. Das ist anders lustig auf dem Loot Lake. Wenn überhaupt keine Waffe. Alter, ja. Vierer-Team. Vierer-Team. Die werden wir jetzt anders. Die werden wir jetzt anders. Ja, mit der grünen Pump und kein Blue Life. Das wird lustig. Mhm. Kann ich so unterschreiben. Na, einer ist, hol mal das erste Mal den bei der Stadt. Ja, einer ist unten in der Stadtinsel. Einer ist unten in der Stadtinsel. Ja, da komm ich rein. Ja. Ja, meine letzte Runden, weil ich essen muss. Komm nicht rein. Bist du da, Alter? Bin herum halt. Kommst du klar, oder? Stadtinsel? Alter, das ist Fenster bei mir. Leute, wie schaut's aus bei dem Thema? Ja, ich komm schon. Ich komm halt da ganz schwierig rein. Warum lebt der noch, oder was? Lebt der noch, oder? Bei mir runter ist noch einer. Ja, ich komm schon. Mein Gott, ich bin down. Da einer am Ober. Der hackt mich, der hackt mich. Komm schon. Wo ich mein... Nein, ja, wir haben ja kein Blue Life gehabt. Wir haben ja kein Blue Life gehabt. Der ist Hausmeister, wo? Ja, bin schon dabei. Endlich einmal Loot, hey. Ich bin down. Breakollaps, wo bist du? Ja, servus. Na, da, zum Felsvorsprung. Servus. Bin schon da. So, ja. Geht da ab? Ah, ich muss niesen. Komm, gehen wir raus, auf geht's, holen uns die Burschen. Warte mal kurz, ich muss mal kurz hin. Ist da noch irgendwas, was man brauchen kann? Oh, ja, die kleine. Ich platzier mal eine Falle, Alter. Mal vorne, los, so eine, Alter. Ich? So viele Leute hier rennen. Ich hab keine. Doch, ich hab eine. Alle hast du eine, hundertprozentig. Ah, warte. Aber die wird jetzt also auch jetzt rein in die Olga. Oh, da ist ein Medipack. Da ist einer oben. Ja, da unten ist auch einer. Fetten Hit, fetten Hit, Alter. Wenn man die kriegen. Also, das, wenn man mal jemand verzeihen kann. Alter, aber ich... Er trifft mich. Ich geh hin, Alter, ich geh hin. Ich bin gleich down. Das weiß ja jeder. Alter, ist das schwer. Das ist anders schwer. Ein einziger Hit! Alter, ein einziger Hit. Ja, ein Hit. Naja, war klar. Wo ist... Ach so, der ist schon raus. Was haben die für Aim? Das gibt's ja nicht. Ja, die haben brutal sein. Mein Gott. Das ist echt schwer. Also da drüber ja alle in 100 Jahren hören. Alter, fetten Hit. Beide treffen. Drei Leute. Wieder. Alter, bei mir sind so viele Leute, dass das Sau graust. Hey. Okay. Okay. Stellen wir um, es. Müssen wir fast Gruppe auflösen und nochmal neu zusammen. Kannst du da nicht klicken, das... Ah, stimmt, kann der Mais raus, nimmer. Alle. Was? Warum Gruppe auf? Achso, ist der. Ah, okay. Kann ich den kicken? Verwalten. Ein normales, gell? Ja. So. Gut. Dann gehn mer jetzt halt ganz easy. Sollen mer jetzt mal Fatal gehn, oder was? Mhm. Easy peasy Fatal einkaufen. Oh, einige Gegner. Was? Stimmt sogar. Echt einige da. Wir nehmen das Haus, oder? Wo liegt das Skali? Ja, ich glaub. Hast du die Kisten, oder? Hinten is einer gelandet. Ja. Ich hab nur Pistolen. Nehmen wir Ugi, oder? Ich hab nur Pistolen bis jetzt. Wir waren im Level. Schau grad, zwei sind's. Einer wird getroffen. Es sind drei. Das ist schon. Da, ja, hinten, oder? Ah ja, Burst. Zwei bis drei. Einer auf dem Dach. Oh, die werfen, ich geh aufs Dach auf. Einer hat die hergeschossen zu mir, der ist, was, was, was? Genau, ich hab noch was auf Inferno gehabt, gut, nice. Die anderen sind ein bissel angehittet einfach. Oh, von hinten geschossen, auch noch welche. Hinter uns, hinter uns. Von der, ja, Scheißdreck. Warte mal, warte mal, nehmen wir erst einmal die. Und vor mir auch noch, Alter. Ja, geh mal da zu mir, Alter. Hab noch einen ausgenockt. Wo sind jetzt die? Ah, da. Da laufen wir jetzt, gell? Ja, holen wir uns die hintern erst einmal, dann holen wir uns den Loot. Wen? Wo ist der? Der ist down. Wo ist der? Die hintern sind down, alle. Wo bist du, HP? Da ist doch noch einer, hör er doch. Ich warte ab, da ist einer. Da, nein, da ist 20 HP. Mein Gott. Ja, ja, da ist der Ragnarok. Ah. Wie ist denn der da durchgegangen? Hier. Der andere. Okay, das gibt's ja nicht. Wo ist denn überhaupt der andere, ey? Drei Kills. Andere sind heftig. Anders intens gewinnen. Ja, jetzt ein, zwei Tage noch mal Pause. Muss ich mal was essen, ne? Ist auch klar, oder? Vatertag ist wichtiger wie der Muttertag. Weiß auch jeder. Wann spielt eh Bayern? Ja, die spielen erst. Nacht spielt Bayern erst. Echt? Abendspiel, 18 Uhr. Was? Was? Hä? Wie jetzt? Versteh ich nicht. Sieht so aus, ich hab das nicht ausgeguckt. Ja, bei Tomato World, ja. Ja, ja, kann man schon. Ja, Paradise. Ja, Paradise. Eh klar. Eh, gleich Haupthaus. Ah, geht eh net mit. Genau. Haupthaus? Ja. Mein Gott. So ein Lootgeier, der Wahnsinn. Was? Ja, war halt schnell, weil die. Ja. Muss man auch mal sagen. Oh. Ja, so ein Skali, Alter. Zwei Biggies und keinen geb ich ab. Nein, ich geb auch noch. Natürlich. Alter! Was ist da? Ich bin runtergefallen. Alter, wie ein krasser Loot. Meinst du einen krassen Loot? Ja, aber ich hab Skali und eine goldene. Oh, bei mir ist einer. Was? Alter, nice. Krieg ich schon. Hab ich. Wie? Der war, glaub ich. Ich glaub, da ist noch jemand. Ich glaub auch. Ah, jetzt. Ja, Kisten. Oh, blaue Pump. Oh, wer wirft da? Wer wirft da Granaten? Ah, bei mir ist irgendwo einer. Echt, oder? Ja. So, unser Typ. Ah, das bist du. Ja? Ich hör doch da einen. Kann da unser Typ gewesen sein, oder? Wenn's hier was fährt. Ja. Ah, ja, Minis. Ja. Kann ich auch noch abgeben. Ein Taschenrüff. Vorne ein Rift ohne Ende. Ja. Kannst du auch ein Mini abgeben? Ah, ich hab einen liegen lassen, gell? Da bei der Kiste. Eigentlich kann ich den wieder mitnehmen. Nimm den wieder mit. Verbände oder sowas hat keiner, oder? Mhm. Ah. Oh, fuck, ich hab geschossen. Ich hab sieben Minis dabei, gell? Ich hab einen. Ich hab auch einen. Da hätt ich jetzt so der Medipacks. Echt, oder? Bei mir. Komm ich gleich. Wo ist denn? Im Erdgeschoss. Da herin. Also goldener Automat. Ja. Gibt einen Granatwerfer, 375 Holz. Ja, hab ich ja gesagt, gar nicht Medipacks. Medipack. Medipacks. Ich hab da andere Rechnung. Ja, gut. Okay, verständlich. Kann ich natürlich nicht mitnehmen, die Dinger, das ist auch klar. Aber wenn du mein Mini nehmen darfst, kannst du das mitnehmen. Ja, ich kann ja schon, ich hab vier Minis dabei. Vier Minis dabei. Da ist einmal Kisten. Swimmingpool. Na, weniger Holz. Oh, goldener Automat. Ja. Ah, goldener Granatwerfer war da. 375 Holz. Hab ich auch gesagt. Was war denn? Ja, da war. Echt, oder? Lass du den auch, oder was? Ja, ich lass mal keinen raus. Alter, wer ist jetzt runtergefallen? Ich schon, Alter. Das seh ich mir nicht mehr. Der von Magie, ja? Mhm. Geh mal zu. Oh, der Rocket. Alter, da. Ah, nein, das ist keiner. Ja, ich hab vier. Hab die gekommen. Ich hab nicht mehr Pump, ich hab nur Schrott. Woanders hineingeloggt. Ja, wart. Nee. Ja. Oh, jetzt Kali. Dafür kann ich blaue West abgeben. Einer da. So. Das blaue Burst. Wo liegt die? Liegt die bei der Kiste. Ja. Ja, fliegen wir, oder? Ja, auf alle. Fatal, oder? Mhm. Ein Koffer hinten ist. Hinten Koffer, oder? Ja, klar. Oh, da ist ein fetter Fight gewesen, schaut euch das an. Ja. Wo? Da noch, da noch. Ich fahr mit dem Auto, ich fahr mit dem Auto. Drei Hits. Oida, anders weak, die Beckerburschen. Ja, aufs Haupthaus, gell? Ja, wieder. Ja, aufs Haupthaus. Los, Granatwerfer, Oida. Ja, los, eine. Anders episch. Vollschaden, ja, anders Vollschaden. Einer hat Hit. Der ist so weak, der Beckerbursch. Wo ist der? Mein Gott, neben mir ist einer vor mir. Sehr schnell, Lona. Wo ist der Pisser? Er ist unten bei mir, mate. Willst mir nicht, mate, bitte nicht. Ein Wahnsinn. Ach, gibt's ja nicht, warum triff ich den nicht? Bei uns sind, bei mir sind zwei. Ah, hinter uns sind zwei, genau. Ja, ist hinter dir dann. Ja. Das haben wir ja schon gebracht. Okay, der hat direkt durchgeschossen. Puh, sheesh. Ja, jetzt werden wir einen Break machen. Was ist denn noch? Muss ich auch mal sagen. Weiß aber jeder. Ich sag einmal dann so in einer Stunde wieder, oder? Aber 4, 5, aber 4, 5 oder so. Ja, ja, gut. Gell? Also. Also. Mahlzeit, Vordertag. Ja, Livestream, wünsche euch alles Geile in eurem weiteren Leben und stay tuned, ne?